Zwei gleichzeitige Zuschauer. Irgendjemand ist dabei. Ich bin's nicht. Du bist nimmer allein. Chat zeigt uns jetzt nicht. Doch, da. Da. Der Herr Sesselmann. Grüß Gott. Sesselberger, servus. Darfst du gleich unser Testsubjekt sein? Wie schaut's aus? Hört man uns, sieht man uns, hört man Spur, sieht man Spur? Die Ahnungslosen sind wieder am Start. Wir werden mit jedem Stream ein bissel ahnungsvoller. Ja, heute ist Einrichten schon mal schneller gegangen. Heute schon losgeht hier mit der. Jetzt haben wir schon zwei Versuchskaninchen. Wie schaut's aus? Ja, stark. Immer mehr werden's. Jetzt ist nix. Scheinbar nicht. Hörst du einen Spiel-Gaming-Sound? Ja. Ich nicht. Sesselberger Sepp, wieder lacht er. Da lacht er. Alles gut. Wahnsinn. Das möchtest du nicht glauben. Keine Beschwerden. Das passt mir irgendwie fast nicht, wenn wir keine Beschwerde haben. Irgendwas Stecken wir einfach das Mikro ab. Samstag ist ran hier. Brutal. Ihr seht's und hört. Sehr schön, sehr schön. Ist das diesmal, jetzt weiß ich, beim Spielesound sind die Lautstärken zu unterschiedlich. Letztes Mal haben sich ja manche beschwert, dass das eine lauter, das andere leiser ist, aber wir haben ja festgestellt, dass die Ausgabegeräte offensichtlich alle scheiße waren und Toaster. Ja, an uns kann's nicht gelegen sein. Nein, definitiv nicht. Wir sind nämlich Hackerman 9000. Haben wir eigentlich schon einen Controller fürs Spiel? Ja. Ah, okay. Dein Lieblingscontroller haben wir da. Aha. Heute darfst du aber mal anfangen. Ich streichel mich jetzt erst mal ein bisschen am Hund. Wir haben heute übrigens wieder einen dritten Mann dabei. Der ist wesentlich ansehnlicher als das hässliche Stück Scheiße vom letzten Mal. Ähnlich schicken Bart. Ähnlich schicken Bart, ja. Riecht auch ähnlich, muss man sagen. Das sagt man nicht gerade in Franken, das sagt man bei uns auch. Das sagt man bei uns auch. Ja. Ja, jetzt ist jetzt, wir haben noch 4 Minuten. Wir dürfen jetzt eigentlich warten, dass da jetzt noch voll die Spenden einerschwappt und so, aber irgendwie schickt keiner Geld von denen zwei. Das ist irgendwie, ich erkenne ein Muster. Ja, das ist irgendwie, weiß auch nicht, für was machen wir uns die ganze Arbeit? Heute sind wir, sagen wir mal, gleich mal ins Mikro. Ja. Benasst. Nein, ein bisschen angesäufert. Ich hab mich ein bisschen angesäufert. Ja, wir machen heute auf alle Fälle Hellblade: Senua's Sacrifice Teil 1 fertig. Der wird man normal, sollte man schaffen. Sollte man schaffen heute, dass wir das durchkriegen. Und dann, wann kommt der zweite Teil raus? In 2 Wochen? Also ich hab gehört, der Preload ist schon gestartet, aber ich glaub, das wird schon rauskommen. Schau. Ihr habt auf alle Fälle das Vergnügen, dass ihr auch Teil 2 mit uns erleben dürft. Erleben ist gut gesagt, weil es wahrscheinlich keiner von euch irgendwas mitgekriegt hat, oder? Also ich nicht. 50 Euro für Begrüßung, ja, her mit die Kohlen. Namentliche Erwähnung kostet. 50 Euro, hab ich mir wieder zwei Blowjobs am Bahnhof gespart fürs Geld, zum Geld verdienen. Seid ihr beim Seppi daheim? Das darf man nicht sagen, wo wir sind. Das ist geheim. Am 21. Kommt das raus? Am 21. Nächste Woche schon. Quasi. Nächste Woche ist es, ich glaube, an dem Tag spielen Austrian Death Machine in Minga. Ah, so gibt's. Ja, dann kann man eigentlich nächste Woche schon fast damit anfangen. Haben wir schon einen Hellblade-Lauf. Haben wir schon einen Hellblade-Lauf. Weil das aber länger dauern wird, aber das zweite Teil wird ein größer. Wahrscheinlich wird's länger dauern und dann müssen wir vielleicht auch schauen, dass wir wirklich das Maul halten. Also Teil 2, wenn wir streamen, da wird nicht geredet, da wird nur gespielt. Theoretisch kann man das unter der Woche auch schon machen und so. Außer am 21. muss ich mir Austrian Death Machine anschauen. Dann fangen wir einfach schon an, du steigst dann schon. Nee, ich steig schon vom Konzert aus, kannst du dann den Livestream anschauen. Warte mal, ich hab's mir überhaupt nicht, ich hab's nicht im Ding aufstehen, im Kalender, wann das Konzert ist. Naja. Irgendwann nächste Woche auf alle Fälle. 21. Kommt's, das ist der Dienstag, da kann man theoretisch anfangen schon. Oder stehen wir längst dran? Ich wollt grad sagen, Dienstag ist Aufnahmetag. Geil. Richtig geil. Für die Kackfolgen, die sie. Aber ihr nehmt eh erst um 9 auf. Ja. Dann kann man um 6 oder sowas, kann man mal 2 Stunden. Schwätzen wir nochmal. Da schwätzen wir nochmal. Wertmann, habedere. Wir warten jetzt grad noch mit dem Anfangen, bis jeder, der jetzt im Chat drin ist, einen 50er zur Begrüßung geschickt hat. rühren wir hier keinen Finger. Wir müssen unseren Westflügel mal ein bisschen restaurieren. Eben, eben. Ja, die Kristallgläser schon ein bisschen staubig. Ja, und Hundshupen gehört auch hergerichtet. Hallo, bleib jetzt bei mir. Das Blöde ist, sie wissen ja gar nicht, wo sie das Geld hinschicken sollen. Ja, stimmt. Schick mal, gib mir mal die Adresse durch, dass sie uns per Post schicken. Ja, bitte, das Geld zurückgeben. Ja, bitte, kriegt's alle. Das Bayerische Musketier spekuliert eh schon drauf. Mit dir haben sie aber keine. So geht's um. Ja, so geht Rentier-Baby um. Ja, genau. Du Nippelnase. Einfach mal neue Getränke. Du hast übrigens ein Limettenflavor. Das Staubsaugermann ist jetzt das von uns zusammen. Oh. Kannst du vielleicht ausschalten. Perfektes Timing. Schau. Ich muss sagen, das letzte Mal, wollten wir auch um 7 anfangen. Da hat sich alles verzögert um eine Stunde. Da haben wir das anders handhaben können. Macht euch das was aus, wenn der Sauger wegfährt? Der gehört echt aufgeräumt werden, also das hilft jetzt auch nicht. Da müsst ihr jetzt leider durch. Der hat sogar eine Kamera, da kann man zuschauen, wie der saugen geht. Vom Handy. Geil. Kann man nächstes Mal machen. Dann sieht die ganzen schmutzigen Ecken. Ich schau lieber deiner Mama zu, was geil saugt. Ja. Strike schon wieder. 19 Uhr ist es. Ja. Seppi. Sollen wir einsteigen? Steigen wir ein. Leute warten. 837 Leute sind im Chat. Ja, das ist eine gute Größe. Ist jetzt mal zwar unser kleinster Chat, unser kleinster Stream, den wir bisher gehabt haben. Aber ich denk, dass wir das machen können. Gut. So. Ja. Ich weiß überhaupt nichts. Wir haben ja beim letzten Mal, was macht jetzt eigentlich der Sauger? Sucht seine Station. So, diesmal haben wir technische Probleme mit dem Sauger. Ja, wir haben das letzte Mal noch gleich vier Stationen abgelaufen, in denen wir ihre Vergangenheit wieder aufgearbeitet haben. Und jetzt dürfen wir in den großen Bann rein, in dem das Schwert steckt von irgendjemandem. Da darfst du auf zu dem Baum. Baum. Den muss man tätowieren, weil sie alles anders als die Welt. Wow, Alter, hast du die Figur gesehen, die... Du brauchst dich gar nicht mehr beschweren, dass da irgendwas verwagt wurde. Falsche Richtung, drum jetzt. Sogar mit Brüsten und so, gell? Ja, richtig geil. Voll mit Camel Toe und so. Das ist eine offizielle Merchandise-Figur, hat das einfach irgendwas aus dem 3D-Drucker ausgelassen? Nein, nein, das ist eine offizielle. Ja, krass. Das ist so ein Verein, so, ich glaub, Kayou Nation heißen die oder so, die haben voll so fragwürdige Anime-Figuren. Ah, okay. Jetzt macht uns den Vorhang auf, der Scheißsauger. Ich muss intervenieren. Oh. So, und wieder sitz ich da und spiel. Ja, nur kurz. Nur kurz, ja, ja, sagt die Mama. Er ist doch keine 5 Meter gefahren. Wie kann er so ausrasten? Ja, scheinbar nicht. Was hat's jetzt geknallt? Hat's jetzt neu geknallt? Wahnsinn. Das ist schön. Ist schon wieder gut, schaut schon wieder gut aus. Schaut schon wieder gut aus. So. Laufen wir mal weiter. Das gibt's, weiß nicht, aber Hauptsache weiter. Alle. So, jetzt geh ich zum Baum. Ah, zeig mal die Kühe aus. Irgendwie sind wir da grad noch, laut dem Chat-Ding sind wir grad noch eine Person. Sind jetzt alle abgehauen? Wegen dem Roboter? Keine Ahnung. Jetzt haben wir wieder drei. So, was haben wir da? Du musst rein. Jetzt. Das ist schweineheiß da herum. Der Schweinsbude. Dillion gave her the strength to pass the warrior trials, and she saw a way out. To leave her past behind and become a warrior in Dillion's clan. Go back, go back, go back, go back. The sword is tainted by the gods of darkness. Go back. Leave it. No. He left it here. He wants me to take it. You will pay a price for this. But years later, with Zynbel's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance. A plague. Dillion? Everyone suffered. My father was not supposed to die like this. Dillion. Do you see it clearly now, Senua? The suffering you've caused. This is your fault. You brought this plague to us. You have blood on your hands. They're coming for you now. They're coming. They're coming to get you. Hold your heavy strike. Hold it. Hold the heavy strike. Hold your heavy strike. Unleash the sword. She's going to die. No, she isn't. She needs to focus in battle. The mirror. Focus is coming back. It's nearly a focus. It's the only way. Focus. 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 Focus now. Focus. Focus. You can do this. Focus. Focus. She's going to die. Focus. Focus now. She's hurt. She's hurt. The mirror. The mirror. Focus now. You're stronger than me. Focus now. Focus now. Focus. Focus now. Quickly, get up! They're coming! It's not over. It's not over. You can do it. Keep going. You won it! There's nowhere to run to. In the sea of corpses, the corpse waved through itself over the ones I loved. The ship broke up under them, the ship that had sailed from the land of shining fields. Their memorial stone is sacred. Come not here in the sun. Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse. Come not with disturbed mind. She's lost. She's lost. She doesn't know where she's trying to get to. Is there any escape? Is there any escape? Do you hear the suffering, Senua? Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? They were once brothers, sisters, and loved ones. Look at what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on your father, Zynbel, you turned your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? Chaos verbreiten kannst, oder? Jetzt hab ich sterben müssen, schau her. Das Super. So, jetzt muss es ein bisschen lauter sein, grundsätzlich. Schauen wir dann. Gucken wir mal. Wenn jetzt wieder das Hin und Her losgeht, dann müssen wir leider Krawallmaus in Zukunft blockieren, weil bis du gekommen bist, hat das einwandfrei funktioniert. Einwandfrei. Ja, definitiv. Keine Probleme. Nix, ich weiß nicht was. Das einzige Problem, was ich sehe, sind mangelnde Spenden. Ja. Da muss man vielleicht mal darauf hinweisen. Ja. Und wer jetzt fragt, wo man nur viel spenden soll, das kannst du vielleicht wieder ein bisschen Engagement selber ausmachen. Ja, ich wollt grad sagen, da muss man wieder mal googeln, ne? Be ready. Defend yourself. Du bist der erste Mensch, der mitkriegt, was wir mir reden. Bisher noch Schwachsinn. Wir haben halt jetzt natürlich ein bisschen eine Verzögerung wieder mal drinnen. Mal schauen, das Mikro ist jetzt lauter gestellt worden. Es ist besser. Okay, passt. Da können wir schreien, wenn sie ist. Passt dir das auch? Behind you. Das nächste Mal, ich glaube, dass das mit dem Spül, wo ich zwei Mikros und das ist überhaupt nicht. Dann geht's richtig. Und du spielst das viel gerne. Hast du was zum Auflegen? Okay, warum nicht? Das macht doch eigentlich jeder. Also, DJ hier. Ich schon. 90er Hits waren richtig gut, aber alle Hits. Weil ich glaube, ich sehe schon in 10, 15 Jahren so als DJ Sepp, der im Tanzlokal Hackschnitzel auflegt. Ja, das sehe ich definitiv. Geil zuschauen, wenn sie die in Euro rein. Sehr geil. Endlich wieder. Willst du mir ein Eis? Schnell mal ein Eis. Wobei, wenn wir dann so alt sind, dann wollen sie wahrscheinlich die Musik, die jetzt halt läuft. Willst du mir Motionless in White? Weil wir aus mich angeschrien werden. Was tut mit meinem Ständer? Das steht da noch. Ja. Ach, jetzt hab ich aufgepasst. Jetzt hab ich deinen Ständer dingen müssen. Ich muss sagen, meine alte Yoga-Verletzung ist wieder aufgebrochen. Ah, auch mit seiner Yoga-Verletzung. Kommt der Nächste, der sich beschwert, dass du zu leise bist. Gut, du redest aber wesentlich leiser als ich. Ja, ich hab das so laut sogar. Ja, du musst nicht schreien. Mir lohnt sich wieder das Zuhören. Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? They were once brothers, sisters, and loved ones. And look what you have done to them. Da ist jetzt nichts gekommen. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. Scheiße! Sickerwitz! You turned your back on the Father, Zemo. You turned your back on the gods, and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? Ja, es hat nur jemand gesagt, dass du ein wenig leise bist. Es ist so heiß. Ja, er kann nicht laut reden, weil er schwitzt jetzt eh schon, ohne dass er laut redet. Red einmal lauter. Und stirb nicht alleweil. Was ist denn jetzt? Du bist wieder gestorben. Das ist der schlechteste Spieler aller Zeiten. Ja, Moment, ich muss schauen, dass ich das mit dem Mikro nicht mehr herkrieg. Ja, kann man das nicht auch so mental schon beim Mikro herrichten. Das ist ganz übel, ne? Hear the suffering, Senua. Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses? Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? Sind wir nie wieder recht leise. They were once brothers, sisters, and loved ones. And look what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it. When you turned your back on the Father, Zemo, you turned your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people. Why must they pay for your heresy? Nächste Stufe ist Bischlecker. Alle, man soll mich fetten hören. Jeder will das hören. Das ist übrigens der Banausen-Dennis. Ein Echt? Ja. Komm schon her. Gratuliere. Gehn mer mit dem Spiel noch e bissel leiser dran. Anscheinend hört mer uns gar nimmer, wenn mer. Ja. Desktop-Audio kommt. Ja. Wichser, stirb. Desktop-Audio is jetzt e bissel leiser. Wer redt jetzt? Alexa. Heit mischt sich jeder ei. Saugroboter. Was is denn das? Was is denn jetzt e Countdown? Keine Ahnung, was is denn jetzt hier los? Jetzt gibt der scheiß Staubsauger, jetzt gibt die scheiß Alexa. Bitrate sinkt auch noch. Was is denn heit los? Mir glauben net an Lernkurven. Nein. Ja, mir haben das immer schon so gemacht. Ja. Jetzt fangen mir jetzt net damit an, was Neues zu machen. Grad sagen, stream halt dann selber, wenn du gescheit bist. Scheinbar bei der Krawallmaus is jetzt wieder alles viel besser. Ja, ich weiß auch, was da wieder los is. Jetzt sind se zufrieden schon, ja. In Zukunft müssen sich die Leut alle das gleiche Ausgabegerät kaufen, bevor sie unseren Stream anschauen. Die Kackverzögerung is halt dabei blöd, weil mir stehen da umeinander und stehen umeinander und ihr kriegt es erst in 10 Minuten mit. Ja, so viel Verzögerung haben wir nicht. Ich hab das Messer im Bauch eingestochen. Er mir ins Gesicht. Dass du vielleicht einmal 5 Minuten nicht sterben. Ich bin noch nicht einmal gestorben, du Pissbacke. Steh auf, du Brunzen! Für alle Gönnergy-Konnoisseure unter euch, ich hab heit übrigens hier Raspberry Cheesecake Geschmack. Ich muss sagen, es ist eine wahre Explosion in meinem Gaumen. Das ist immer so eine Gratwanderung zwischen, ich kotz gleich und das ist das Geilste, was es gibt. Mistsack. Der Hund macht sich breit da. Das ist Wahnsinn. Das ist schlimmer wie mit dem letzten Fettsack auf der Couch. Was jetzt du? Gibt's noch eine? Hab ich noch ordentlich eingetreten? Ja, natürlich, Gönnergy ist unser Hauptsponsor. Gleich nach der AfD. Jetzt streiten sie sich um den ersten Platz. Ja. Sie haben nämlich die ganze Zeit eine Stelle gesucht, wo sie ihre 200-Euro-Scheine weiterkriegen. Was heißt denn Seis? Ich glaub, Seis. Ach, Seis, oder was? Seis, ja. Ja, der ist brutal, der ist brutal Seis. Ich hab's geschafft und nicht sterben. Ja, weil ich halt schon vorbereitet war. First try. Du hast einfach wieder gesagt, wie's geht. First try. Dann hab ich den Roboter da hinten besiegt. Ja, stimmt auch wieder, du hast halt andere Gegner gehabt. Alexa hast du auch vernascht. Ja. Ich hab's halt mit die Assistenten. Ja, mit die AI-Assistenten. Her war eigentlich so richtig dein Film, oder? Hä? Ja, den muss ich mir mal anschauen. Was Fußball schauen? Abhauen mit Fußball schauen. Wer schaut denn Fußball? Was ist denn überhaupt für Fußball? Keine Ahnung, was ist denn 1985? Ist Fußball immer noch modern? Hey, da ist wieder ein neuer. Schönen guten Tag. Hallo. Sacknasen. Und ein Bussi-Smiley. Ja, das ist eine schöne Kombination. Ist schön, ist okay. Nippelnase heißt aber sein Rentier, Baby. Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds? Wo muss ich denn hin? Keine Ahnung, für mich schaut alles gleich aus. Ja, das ist grad kompliziert. Ich hab jetzt grad erst erkannt, dass das ja Geschöpfe sind, die da ausschauen. Ja, du bist offensichtlich der Schneller oder wieder langsam. Ja. When you turn your back on your father, Zynbel, you turn your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people. Hallo, lass mich raus von dem Scheißhaus. For your heresy. Weil ich freu mich schon, wenn's einmal Hochsommer ist und wir sitzen da drin und streamen. Ich hoff, dann werden wir bei dir keinen einzigen Stream mehr machen. Der Rechner bläst 5000 Grad aus, der Hund muss überall draufliegen. Ja, das machen wir dann grad noch bei mir mit der Switch, weil die macht nicht so heiß. Genau. Da gibt's nur noch Prinzessin Peach Showtime. Den ganzen Sommer. Spielen wir 48 Mal durch. Oder für die gibt's nur Mario vs. Donkey Kong, bis du den, spiel ich dann aber genau einmal durch, bis du den Dreifachsprung endlich kannst. Dann ist das ein ganz anderes Spielerlebnis, wenn du den endlich kannst. Ja, ja, ich weiß schon. Das war alles meine Schuld. Ja, natürlich. Das Spiel ist scheiße, wenn du nicht. Einen großen Teil Eigenschuld hast du schon dabei gehabt. Ach, Training ist. Spielen muss er. Jetzt. Haut's ab jetzt. Wo spielen wir denn? Schwabing. Schwabinger Moos. Möcht da aufklettern. Irgendwie. Ich glaab, Klettern war noch nie so ihr Ding, oder? Hä? Klettern war noch nie so ihr Ding, oder? Weniger. Was muss ich da? Fokussieren funktioniert. Da haben wir irgendwas, wenn wir fokussieren. Ja, der Harvester of Sorrow war letzte Woch aa schon da, hat da aber nur M geheißen. Hupsa. Schön, dass du wieder da bist. Freut mich. Yeah. Was kannst du denn, Krawallmaus? Ein Dreifachsprung bei Mario vs. Donkey Kong. Ich hab jetzt so lang gebraucht, bis ich den Satz lesen hab können, tut mir leid. Was ist denn mit dir? Der geile Dialekt. Die Bandempfehlungen, stimmt. Der Seppi, ich hab alle gehört, der Seppi nicht eine. Ah, genau. Hallo. Wo muss ich denn hin? Ich mag auch zu der Orgie von den Menschen, gell? Das erinnert mich ein bisschen an Dante's Inferno. Im Rotmaintal. Freilich freuen wir uns, dass du auch wieder da bist, Batman. Batman. Nee, nee, nee. Ja, für den Seppi scheinbar schon. Jetzt, ja genau, jetzt versteht mein Gehirn wieder, was los ist. Jetzt endlich. Das Gönnergy muss erst einkicken, bis ich wieder jeden Dialekt flüssig verstehe. Was gibt's da? Ich hau eventuell mal ein Präsent für euch. Ja, immer her mit die Präsente. Immer her mit die Präsente. Gratis Zeug ist immer gut. Geil, Präsente ist das Beste. Ja. Das Beste war, wenn ihr jetzt wisst, was ich tun muss. Soll ich mal googeln? Haben wir schon so weit? Sind wir schon wieder so weit, ja. Vielleicht, ja, das letzte Mal war das Googeln dann auch der Ansporn, dass ich es dann kurz davor noch gefunden hab, das Rätsel. Ja, stimmt. 35 Stunden googeln war dann, hat dann 1 Minute rausgerissen. Ja, genau. Das ist ein. Nächstes Mal spielen wir einfach Autorennen, da wissen wir immer, wo wir hin müssen. Autorennen. Ja, ich würd sagen, das schaut so aus, als müssen wir da hin. Hey Sesselmann, mach's gut und hau dir nicht zu viel Schimborn ab. Genau. Und immer Blut grätschen. Egal bei wem, auch beim Mitspieler. Ja, und auch beim Trainer. Trainer, ja, das ist das Wichtigste. Hauptsächlich beim Trainer. Zwei gestreckte Füße. Ja. Da bringt man's zu was. Was mit der Auffi? Wir haben da den Kanonenfieber taugt. War nicht so meins, muss ich sagen. Das war zu arg für dein feines Geschöpf. Ja. Damit hast du den Nagel auf den Kopf getroffen. Nach den Worten hab ich jetzt grad gesucht. Genauso wie ich nach dem Weg such da jetzt. Regt mich das auf. Krawallmaus, ich versteh dich jetzt dann schon wieder. Das legt sich. Ich muss mich nur immer dran gewohnen. Muss man doch irgendwie aufhupfen können. Nein, nix gibt's. Hupf halt, Dreifachsprung. Der Mario war jetzt schon aufgekommen. Der Mario kommt vor allem immer auf den Luigi. Oh ja. Drum lässt der Prinzessin Peach aber entführen, damit er mal auf ihr kommt. Na, wenn's dann Bowser-Wichser ist. Browser-Wichser. Ah, ich mach das schon wieder garstig. Nächstes Mal spielen wir irgendwas ohne Umgebungsrätsel. Ja, genau, und das sagen wir, wo wir vorher noch angekündigt haben, dass wir dann gleich mit dem Teil 2 weitermachen. Den spielen wir aber zuerst 2 Stunden vor, dann gehen wir wieder zurück zu Streamers. Ja, okay. Dann wissen, was wir dann. So machen's doch die ganzen Profis. Die Schwanz. Aber es kann doch nur da weitergehen. Hund, warum musst du noch berühren? Maximal gemütlich muss es sein, oder? Was dir bei meinem Arm vielleicht da im Ranzen nicht so passt. Es kann sein, dass das ein bisschen unangenehm ist, ja, die Weichteile in Übung zu haben. Ich hab mich, er hat sich da so blöd hingedreht. Ja, das stimmt, er liegt echt saublöd da. Das ist übrigens sehr weh, Hax, vielleicht liegt's an dem. Leg ihm wieder, hau ihm wieder einen Ellbogen in den Ranzen rein. Er reißt ihm ja ziemlich die Augen auf. Das passt nicht. Was ist los? Was ist los? So, jetzt kennts uns dann 16 Stunden zuschauen, wie wir da im Kreis laufen, weil ich nicht rausfind. Oh, die Kopfhörer sind die behindertsten auf der Welt, die knackern die ganze Zeit. Das ist, als wär ein Holztier im Wind in meinem Ohrwaschel. Ich könnt noch ein bissel überlegen, ob ich noch Kabel hab, aber ich glaub, ich hab keins mehr. Ja, jetzt, ich werd's schon überleben, die, sag ich mal, noch. Minderwertige Scheiße. Ja, eins hab ich schon, ist aber relativ kurz, aber wir haben ja relativ nah dran, es kann gehen. Der Corby, der war bis heit in Hamburg und jetzt muss er heit mal wieder seiner Frau hörig sein. Da am Sonntag großes Viva la Movilusion Grillen bei ihm ist, das sei Frau auch erst heit erfahren hat, muss er fast Quality Time mit ihr verbringen. Die Frage ist halt, ob das wirklich Quality Time ist mit ihm. Naja. Das ist die Frage mit dem Corby. Weil es wisst es ja eh, wie der Corby ist. Das habt ihr ja schon mal gehört, das habt ihr ja schon mal gesehen. Falls du zuhörst, Corby, du bist dufte. Ja, ganz dufte. Wow. Der Hund mag dich. Der Hund mag jetzt gehen. Ja, nee, ich hab seinen Hund gemeint. Also, die ist viel zu heiß da, gell? Jetzt, ja, aber dann runter und verheddert sie in alle Kabel. Wahrscheinlich. Dann fährt der Staubsauger wieder los und dann geht's wieder ab. Und dann kommt das SWAT-Team auch noch. Irgendwie. Wir haben halt noch geswattet. Jetzt gib. Auf geht's. Weg. So, jetzt haben wir kurze Action mit dem Hund. Okay. Ah, er wollte sich nur umdrehen. Er wollte nur weiter weg von mir, der Schwanz. So, Fehlalarm. Ja, und das mit Teil 2 eine blöde Idee, mein Gott, das hilft jetzt nicht. Jetzt haben wir schon angefangen, jetzt müssen wir da durch. Das ist wie damals im Zweiten Weltkrieg. Da haben sie auch angefangen, dann hat's geheißen, jetzt müssen wir durch. Kannst nicht einfach aufhören. Wir müssen nur noch schauen mit dem Teil 2, weil die Streaming-Karten ja letztes Mal nicht mehr gegangen ist. Ja. Ob wir das wieder hinkriegen, weil das läuft ja nur, ich hab Game Pass, Xbox und so, weißt du? Ach so. Aber PC Game Pass. Das könnte uns vielleicht noch in die reingrätschen. Aber dann werden wir was anderes finden, was wir alternativ kurz mit zwischenschieben. Ja. Prinzessin Peach Showtime. Nie wieder Nintendo. Maul halten. Spiel du mal, weil ich da nicht rauskomm. Ja, der Mike weiß mittlerweile. Wie ich auch, hat es aus dem Chat erfahren, nebenbei. So, wo haben wir den? Ja, da, wo ich die ganzen Gegner jetzt fertig gemacht hab. Was ist denn das Ziel? Das weiß ich nicht. Weiterkommen. Gibt's denn da irgendwie so eine Art Hilfefunktion? Nein. Nein. Das ist also eins von den alten Spielen. Genau. Das ist ziemlich räudig. So. Schau mal, jetzt fokussieren wir ihn da oben, der sich da schon so hält. Tu was. War schon Sepp. Es spricht da nicht mit uns, oder? So im Hintergrund. Ich hör zumindest nix. Ja, vielleicht muss er öfter rein, der Corby, nicht grad 2 Minuten. Also mehr, öfter nicht 2 Minuten, weißt schon. So. Jetzt gehen wir mal rechts rum. Gehen wir rechts rum. Eigentlich wär's witzig, wenn wir jetzt einfach Corby seine Adress droppen täten. Das können wir schon mal machen, so ein Community-Festel, aber da müssen wir erst einmal was Spenden eintröpfeln. Ja, genau. Müsst ihr bei Steady Abos machen, ihr geknickerten Banausen. Was ist mit dem da? Das schaut aus, als würde irgendwas blockieren. Ja, und das hab ich auch schon gedacht, aber wir sind mir zu gering auf der Brust, dass wir den Stor ausziehen. Können wir auch nicht zuhauen und nix, oder? Nein. Ja, mit dem Fokussieren ist das auch nicht gegangen. Ich hätte irgendwie darauf spekuliert, dass irgendeiner von den Wichswesen da auf der Seite, wenn ich ihn anfokussiere, was tut. Ich glaub, dass das schon wieder ein Game-Breaking-Bug ist. Das ist Wahnsinn. Das häuft sich in letzter Zeit. Ja, also vor allem da ist das, ich weiß nicht, wie die einen zweiten Teil finanziert gekriegt haben. Wobei für morgen kann man die Adresse schon raushauen, weil dann sehen wir die Leute nicht. Was ist jetzt das da für ein Ort? Ja, von da sind wir gekommen. Von da sind wir gekommen. Da können wir auch nicht, sollen wir auch nicht wieder zurück, nehme ich an. Keine Ahnung, ich bin jetzt davon ausgegangen, dass wir nicht wieder zurück müssen. Ich hoff's zumindest. Fick doch die Henne. Leck mir in den Arsch rein. You're both dead. You both surrendered to the voices. Your dear beloved was powerless against the darkness when it came for her. She too it's not too late. She's calling for you. Why don't you join her? Krawall, was du, wenn's kemma da zum Grillfest, dann dats sich widder beschweren. Oh, es redt zu leise, oh, der Grill is zu laut, oh, das brutzelt zu laut. Das Fleisch, wenn brutzelt, dann versteh ich eich net. Ihr kennt einfach alle am 13. Juli ins Bandhaus Open nach Straubing kommen. Ja, genau. Da können wir uns dann treffen. Da spiel ich mit meiner Band. Da is vielleicht der ein oder andere von Viva Moogle Theon aa da. Und dann können wir ein Bierchen trinken. Oder zwei. Ich war nicht dabei, ich war dabei. Oder es kommt halt ins La Mer Sauvage und dann stampfen wir ein bissel im Wald. Genau. Oder Rock im Park, da war ich aa. Na, Rock im Park is geil. Super geil. Super AIDS geil. Fokus! Oh, der is aber mief. Block halt einmal. Ich block net. Blocken is so Schwuchtel. Entschuldigung. Aber recht hast du. Ich hass das, wenn's mit jemand zum Beispiel Mortal Kombat spielst und der die ganze Zeit blockt. Das is wie wenn man beim Kickern dreht. Ja. Das is ein Kampfspiel, kein Blockspiel. Arschgeigen. Ich glaub, jetzt, wenn's fokussierst, dann verlangsamst du ihn. Ja. Warum tust du's dann? Ja, okay, oder den net. Geht nur bei den Kleinen. Bei dem net so super geil. Oh, drei. Au, jetzt weg. Alle drei zusammen? Ja. Jetzt geht's ab. Ja, schon. Ein Dropkick hätt ich mir jetzt gewünscht. Das ist eine Trophäe bei Star Wars Jedi Survivor. Dropkick? Ja, verpasse einem Gegner einen Dropkick, während du einen Vokuhila trägst. Ah ja, stimmt, genau. Da hab ich damals einen Trophäen geschrieben, den hätt ich mir jetzt rissen. Darf man nie durch, Krawallmaus, da warst natürlich herzlich willkommen. Mir darf man die Maulerei wegen dem Sound live akzeptieren. Darf man die nie verkraulen. Höchstens hinterm Ohrwaschel kraulen. Ja, komm ich net hin. Ja, ich lang schon nicht hoch. Ich hab mich getreten. Hat er doch ordentlich eingetreten. Schon wieder so ein Doppel-Ex-Tiger. Ah, das is ein bissel nervig, is das immer noch. Ja, weil du aber nicht blockst. Du musst auf das hören, was die sagen. Die sagen jetzt behind you und dann hauen sie die. Ich hör aber nicht, was die sagen, weil ich hab nur einen Kopfhörer auf. Das hör ich die nicht und ich priorisier die. Ah, das ist schön von dir. Endlich mal einer. Endlich mal einer. Mein ganzes Leben warte ich drauf, dass mich irgendjemand priorisiert. Ja, was is halt die? Willst du der so ein bissel kraulen? Komm her da. She's hurt. Oh. Ah, hat's grad gesagt, look behind you. Ja, ich hab's wieder leider nicht gehört. Hast vielleicht die falschen Kopfhörer-Seiten. Ja, das ist das Blöde, gell, weil die ja auf alle möglichen Seiten schmeißen. Na. Schneller. Der nervt. Blocken. Boah, leck. Die is langsam jetzt, glaub ich. Dreckschweine. Herrgott, sau an der Wunde näher. Hab ich den nicht grad z'legt? Nein. Scroll du doch nicht im Chat umeinander, Hund. Was is jetzt mit dir? Liegt's auf dem Kabel. Geilen Gläufeviecher, Alter. Alles is einer wurscht. Boah. Zieh fix. Blocken. Signal. Nein! Fokus. Hau jetzt ab. Endlich. Jetzt. Zack. Natürlich war's. Pass auf, der Hackisepp kommt. So. Ohne Gegentreffer jetzt. Ohne Gegentreffer. Wenn du einen kassierst, dann hau dir den Mund ein. Das tust du sowieso heut noch. Stimmt auch wieder. Das war blockt. Ja. Du musst einen schweren Angriff machen. Ja, toll. Elbow. Get up quickly. Boah, der is gschert kummen. Gestern hab ich wieder einen geilen gehabt auf eBay Kleinanzeigen, hab ein bissel so alte Fußmatten vom Simmer Golf daheim, warum auch immer, obwohl ich nie in Simmer Golf gefahren hab. Vertickst du halt den Scheiß. Schreibt einer, ja, für so und so viel Geld, er darf's auch abholen. Sag, ja, passt, wenn du das holst, kriegst du es für das Geld. Ah, er sagt grad, das ist ja da und da, kannst du es mir bitte auf Plattling zum Globus fahren? Soll ich die 25 Kilometer, soll ich dem das Zeug fahren? Er ist nämlich grad beim Einkaufen. Ja, alles klar. Dann halt nicht. eBay Kleinanzeigen sind immer geil. Ja, was meinen sie denn auch, weil sie eben die scheiß Dinge entgegenfahren. Mir haben jetzt so ein Radl gekauft, da bin ich gespannt. Was willst du kaufen? Mein Radl möchte ich verkaufen, also da werde ich bestimmt wieder ganz viel Spaß haben. Ja, da hast du sicherlich viel Spaß. Weil das möchtest du dann wieder alle geschenkt. Aber das geht halt leider nicht. Fokussieren, gell? Das Geile ist halt auch immer, wenn ich dann einmal Filme oder so verkauf, die so Sammeldinger sind, die natürlich dann im Wert damit gestiegen sind, wenn dann die Nachrichten kommen, was mir einfällt, dass ich das für mehr Geld verkauf, das hat doch früher grad so und so viel gekostet. Ich wollte mal meine ganzen DVDs und Blu-rays verkaufen, also die ganzen Standardsachen. Und ich hab nicht einmal 1 Euro pro DVD verlangt. Bin angemault worden. Unfassbar. Ich muss sofort wieder ausgedacht, lieber schmeiß ich's weg, bevor ich's euch Wichser verkaufe. Ja. Ich hab mir da schon so einen kleinen Ordner mit Bildern zum Antworten zugelegt für die Leute, weil einer hat mir dann noch geschrieben, er wird das die eBay-Anwälte melden, weil ich das Ding. Stark. Fokussieren. Ja. Wahrscheinlich die kann zustehen, ja. Die eBay-Anwälte warten grad drauf, dass jemand Mail schreibt, hey, auf Kleinanzeigen verkauft worden einen Film für 20 Euro mehr, als sein ursprünglicher Preis war. Du Vollidiot. Fokussieren ist gar nicht so schlecht. Das ist fast wie Blocken, das ist auch ziemlich gut. Jetzt muss ich, glaub ich, wieder fokussieren. Ah, nein, geht noch. Ja, Gott, oh Gott. Jetzt war's zum Bett gehen. Hören wir schon langsam auf, oder? Ja, jetzt wird's Zeit. Ja, was blockt, oder wie? Ich block die ganze Zeit, du Saftsack. Also, bist du grad nicht so gut im Timing wie bei Prince of Persia. Da bin ich mal gespannt. Wie hast du das Spiel nicht durchspielen können, Prince of Persia, wenn du das riesen Zeitfenster schon nicht schaffst? Weil Prince of Persia super geschmeidig ist und das ein Ruckelfest ist vor dem Herrn. Einwandfrei, ich hab noch nie so was Flüssiges gesehen. Sau schlecht, sau schlecht die. Ja, du hast aber halbe Minuten Parierfenster. Null. Da, schön, halbe Stunde hast du Zeit. Ja. Jetzt in der Zeit einen Gin Tonic machen können. Und dann erst drucken. Ich möchte immer die perfekten Parade machen. Den Block, den kann ja jeder. Jetzt, das musst du sagen. Steh auf jetzt! Die schlagt dich tot. Haha, das war. Hat er gemeint, der Teufel. Obercool. Das sollte ich vielleicht nicht von mir hernehmen. Ja, es schaut nach einer guten Fähigkeit aus. Hinter dir, pass auf. Und Philipp vermisse ich heute. Wo ist der Philipp eigentlich? Der hat, die Story hat er noch gefeiert. Ehrlich? Ja. Hab ich gar nicht gesehen, mal schauen. Philipp! Hast du das gesehen? Ja, ich hab's, ist, glaub ich, bei mir. Du hast geliked. Also geliked? Ich hab verstanden, geteilt. So. Können wir jetzt nicht bei der. War's das schon? Du hast noch ein Schwert in der Hand. Ah, jetzt hab ich den Kopfhörer verloren. Drei wieder. Ja, am falschen Druck, die Kotz. Das is scheiße. Wer blockt denn aa mit R1? Das is ja sehr scheiße. Ja, das is grausam. Die scheiß Undinger allweil. Das Schlimmste is, was mich am allermeisten noch kotzt, wenn ich zwischen Switch und Xbox hin und her muss. Und die haben ja beide A, B, X, Y, aber halt vertauscht. Ah. Da krieg ich irgendwann nochmal einen Schlaganfall. Scheiße. Das hast du schön gemacht. Umgerollt und dann ein Zeitlupending rein, war Pro-Gamer. Muss das sein. Pro-Gamer. So, jetzt geb ich ihm noch ein Messer ins Arschloch. Gib noch mal einer. Schön tust du kämpfen. Ah, Dropkick. Ah, Shoulder Kick. Is auch okay. Spear. Noch einer. Sag einmal. Zwei gleich noch. Hey. Die Deifeln. Boah. So ein Doppelhackler. Was is eigentlich mit so einem scheiß Ninja-Scheiß? Apropos Ninja-Scheiß, hast du das Ding gesehen? Assassin's Creed Shadow? Oder Shadows? Ja, ja, hab ich gesehen. Das tät echt geil ausschauen. Hey, ich find also das Samurai-Setting eigentlich nur noch geil. Ja, voll. Mit dem Ghost of Tsushima schon geliebt. Das is so geil. Ich werd zwar trotzdem mal die Tests abwarten von dem Shadows. Ganz ehrlich, die können eigentlich nicht recht viel falsch machen, wenn sie sich ein bissel an Ghost of Tsushima halten. Ja, genau. Das hab ich mir auch gedacht. Aber hast du das gewusst, der schwarze Samurai ist eine echte historische Figur? Weil's da sofort wieder einen Shitstorm gegeben hat, weil's wieder woke sind und was weiß ich was. Ehrlich? Ja, natürlich. Ah, ich hab noch nichts mitgekriegt. Ich bin anscheinend, Gott sei Dank, in solchen Foren nicht unterwegs. Ja, ja nicht, aber das ist. Doch, bist du. Auf Twitter krieg ich's halt immer mit. Ja, Twitter hab ich nicht. Da ist ja jetzt auch der Chef von den Moon Studios ist ja wieder total eskaliert. Ist es der Wichsereimel, der das letzte Mal, der bei Stellar Blade rumgemalt hat? Nein, der hat früher schon mal irgendwie so NS-Witzchen gerissen. Das ist Ori and the Will of the Wisps haben die gemacht. Und jetzt halt No Rest for the Wicked. Eigentlich ein geiles Studio. Aber die haben schon mal in Verruf geraten, weil die Arbeitsbedingungen furchtbar gewesen sind. Ja, okay, welches Spielestudio ist das nicht anscheinend? Da müssen sie sich schon ziemlich aufgeführt haben. Da hat's dann auch Xbox abgestoßen oder ist kurz vor dem Deal zurückgetreten. Irgendwas war da, ich hab's jetzt nicht genau im Kopf. Und jetzt war's auch wieder so, da hat der Maurice von GameStar hat irgendwas gepostet, weil, ich hab's jetzt nicht mehr, sinngemäß halt irgendwas, dass sie sich wieder aufgeführt haben, weil irgendwas woke ist, weil ich glaub, bei Hades 2 oder sowas gibt's einen schwarzen Gott und einen Rollstuhlfahrer oder so. Und da hab ich auch was gelesen. Aufgeführt. Und er hat das halt dann wieder für absurd empfunden gehabt. Und dann hat sich der von den Moon Studios mit einem, es war auch über das Bier auf Twitter, da quasi dagegen gestellt, was er als Journalist eigentlich, müsste sich da eigentlich viel besser damit auseinandersetzen und müsste da viel offener sein, dass das auch eine Sichtweise ist und nicht so ein Scheißding. Und also diese Anti-Woke-Bewegung ist ja, die Anti-Woke ist ja eigentlich quasi die richtige. Aha. Weil das ist ja alles total übertrieben und das, also ich kann das gar nicht mal alles wiedergeben, weil das ist wirklich ein ellenlanger Post gewesen, der von Dünnschiss nur so trieft. Er hat's dann auch ziemlich zurückgekriegt, aber er hat auch viel Zuspruch, also das ist ziemlich rundum gegangen. Aber ja, das Traurige bei dem ganzen Woke-Thema ist halt oft, dass der Zuspruch halt dann einfach so ahnungslos kommt. Ja, ja, dass man sich nicht mit der Materie auseinandersetzt, man hört nur irgendwas und dann meint man, es ist jetzt wirklich so, dass alles nur noch so ist. Ja, und vor allem ist es, warum ist es eigentlich nicht einfach scheißegal? Ja, das wäre das Nächste. Das ist ein Kunstwerk, wie ein Film, wie ein Bier, wie was weiß ich was. Und derjenige, der das macht, der entscheidet, wie das ausschaut. Ja, genau. Und das geht euch einen Scheißdreck an, ganz ehrlich. Und was ist das Scheißproblem, wenn da drin ein schwarzer Gott bei Hades 2 als Beispiel jetzt vorkommt? Was ist das Problem? Ja, oder ein Rollstuhlfahrer. Ja. Ich finde das sogar noch eher ganz witzig. Das ist ja sogar, es hat auch in der Antike schon Rollstühle gegeben. Ja. Das ist ja auch nicht alles an den Haaren herbeigezogen. Die denken sich schon was dabei. Die sind nicht dumm, die Leute, die das machen. Es kommt auch immer dazu, dass so ganz viele Sachen halt einfach wirklich gegeben hat und die Leute dann einfach trotzdem maulen. Das beste Beispiel ist ja aus der jetzigen Zeit mit She-Hulk. Ja, jetzt brauchen wir auch noch einen weiblichen Hulk. Ja. Nein, den brauchen wir nicht jetzt auf einmal, sondern den gibt's halt einfach schon seit 40 Jahren, du Vollidiot. Wir haben ja das, die ganze Woke-Bewegung hat's ja schon in die 80er Jahren in Hollywood gegeben. Das haben wir ja alles schon durch, den Scheiß. Und jetzt kommt's einfach, dern's wieder, als wär das wieder irgendwas Neues. Das ist einfach im Kern, der Gedanke ist, dass jeder was haben soll, an dem er sich freuen kann. Und was ist da falsch dran? Ja, ich verstehe das nicht. Das ist nur dumm. Ja, das zeugt nicht von gutem Charakter. Natürlich kann man's übertreiben, aber dann is halt einfach insgesamt schlecht gemacht, aber der Gedanke is kein falscher. Nope. Jetzt hab ich mich innerlich schon wieder so aufregen müssen, dass ich nichts mehr zusammengekriegt hab. 180 bin ich. Ich rascht komplett aus. Ess lieber mal ein Stück Käs, du Arschloch. Ein Handkäs mit Musik. Hätt ich gern. Wo is ein Handkäs? Handkäs mit Musik. Haben wir nicht. Das is, oh Gott. Na, das is nicht hin. Ah. Ja, fuck. Ja, ich geh langsam. Aber nu? Was is denn da eigentlich immer, wenn's da so hell wird? Das hab ich noch nicht so ganz durchblickt. Wenn ich da die Parade mach und dann wird's ganz hell. Ja, ich glaub, dass das dann einfach nur ein Effekt fürs gute Blocken is. Aber das war früher ja nicht so. Also bei die ersten Kämpfe. Aber früher hast du keine Paraden gemacht. Wahrscheinlich. Seppi, magst du einen Cookie? Ja. Du musst es aber erst schaffen. Oh, krieg ich jetzt Belohnungen? Ja. Geil. Motivation 5000 plus. Mag der Hund jaun? Nein, ja, das is Schokolade drin, ja. Ich will schon so gern. Kakao. Dann stirbt er halt live im Fernsehen. Was? Live im Fernsehen? Also, so ein Don't Mess with Cats, oder wie hat's geheißen? Ja, dann hat's die. Und Don't Mess with Cats, oder? War das? Irgendwie so. Don't Fuck with Cats, so. Hast du das gesehen? Mhm. Was war denn da eigentlich genau los? Weil ich hab das Ja, der Typ hat, ja, Stufe der schon, online gestellt, wie er eben Katzen umbringt. Umbringt direkt. Also nicht nur, was heißt nur, also nicht Folter, sondern. Nein. Und, aber schon, asozial schon. Aber das, so sieht man das da, oder wie? Nein, nein. In so ein Vakuumiergerät rein da und dann die Luft aus und die Viecher dann ersticken lassen und so Mist, das ist ein Stück Scheiße, das. Und dann gab's halt da so eine Bewegung, die den Typen ausfindig machen wollten. Und das ging dann so weit, dass er einfach gesagt hat, er möchte nur Menschen umbringen, was er dann letztendlich da hat. Und da geht's dann so um die Geschichte, wie das groß geworden ist und wie sie ihn dann erwischt haben. Ah, okay. Echt kranker Scheiß. Jetzt weiß ich nicht mehr, wo ich hin muss. Sind wir wieder so weit? Jetzt flipp nicht so aus, Hund. Ich weiß ja, dass der grundsätzlich nichts zum Essen kriegt und dann immer Hunger hat. Armes Hundi. You're both dead. You both surrendered to the voices. The darkness has taken you. Galena and Wie geht's im Chat? Ist noch was los? Nein, der Chat ist tot. Eingeschlafen? Ja, der Chat ist tot. Ich glaub, Krawallmaus ist stinksauer. Ich hab mich aber eh schon entschuldigt bei ihr. Ich weiß nicht, was sie hat. Das ist eine Frau, die vergeben mir nie, gell? Ja, das sind wie Elefanten. Ja, genau. Kannst Elephants never forget. Unser Arm schaut auch schon ein bisschen eklig aus. Oh, stimmt, wir haben ja schon bis zur Schulter angefieselt. Pardon. Das war Grindcore. Kaum hast du das gesagt, sie sollen ins Bandhaus da, zu dem Open Air kommen? Haben sie alle geschaut, wo sie Tickets herkriegen. Nein, weil ist ja eh umsonst. Ah, der Bertl ist ja da, wenigstens einer. Uh, wir haben eine Errungenschaft. Warrior. Wollen wir da zuhören schnell? Where are you, Mother? I want to be with you. Mama ist das. That night, she gave up on her world to follow in the footsteps of her mother. Mother. To go to a place where the darkness couldn't reach her. Senua. Look at me. Do you hear them? Was spielst du denn nebenbei? We've lost so many. Was nebenbei spielen und nicht hundertprozentig auf uns konzentriert sein. I've lost my father. Ja, schau. I can't lose you. Das ist der Knatschberger. Geil. You said it. Blood on my hands. Oh. I didn't say Du Armer, hä? You've done nothing wrong. Geil. Schon, oder? Everyone will suffer. Zymil is a fake. He is a hateful, bitter liar. He's poison. And his words still haunt you. Ja, das is schön, schön. Krawall-Maus und ihr Mo, die sind anscheinend noch glücklich in einer Beziehung, weil die unterhalten sich noch. Das freut mich für euch. Diablo 4, Season 4. Das tut mir leid für die. Was jetzt, der Krawall-Maus oder das vom Bertel? Das mit Diablo. Das schloft da bestimmt bald ein. Sehen wir schon im Chat, wenn auf einmal ein Haufen Buchstaben einfach kommen, das fotzt aufs Tisch geknallt. Ja, ich mein, das Diablo, sind da noch recht viele Leute unterwegs in Diablo, weil ich mein, dass das relativ eingeschlafen ist. Es ist ziemlich eingeschlafen, aber die machen halt jetzt mehrere Seasons immer wieder Updates und so. Jetzt weiß ich nicht, wie es aktuell ist. Rentiert es doch wieder ein wenig. Ja, mir ist halt das Spielprinzip ein wenig nicht mehr, das ist halt Ja, einfach nur gelangweilt. Meins ist es auch nicht. The hardest battles are fought in the mind. Du kannst halt einfach einen Knopf drücken und das war's. Fight in more ways than one. Ja, durchlaufen und Ja. She gave him her word, never to surrender. Achso, der Mo ist der Batman. Jetzt. Jetzt sind wir beieinander. Langsam wieder Schuh draus. Schön langsam kommen wir zusammen, ja. Boah, ist der Arm grintig. Ziemlich viel geändert worden, okay. Gut geändert worden oder verschlimmbessert? Du sollst laufen. Entschuldigung. Ich hab mich grad meinem Cheesecake-Drink widmen müssen. Cheesecake-Drink? Ich tät nie auf die Idee kommen, dass man sowas kauft. Beste. Ja, sicher. Es ist eine rote Dose, rot ist immer gut. Ja, aber dann kaufen wir lieber rote 5-0er. Ja, stimmt. Wobei mir beim 5-0er das Pils, das schwarze, besser schmeckt. Ja. Ja, aber was, da hat's auch wieder schwarze Dosen geraucht. Ja, Wahnsinn, gell. Brutal. Da geht mir die Woke-Scheiße auf den Sack. Nicht mal mehr beim Bier können sie in Ruhe lassen. Ich werd heuer Rock im Park wieder ein Experiment machen. Ich werd gar kein Bier mitnehmen, sondern nur Gin Tonic. Also, ich mein, nur Heroin. Nur Gin Tonic aus Dosen oder wie? Oder Ich werd mir Kanister abfüllen. Geil. Ja, das stimmt. Du darfst ja so kleine, es gibt doch so Getränkesäcke, so faltbare, die darfst du mitnehmen. Da werden wir dann Gin Tonic einfüllen. Cool. Und dann wird's mir hoffentlich kombiniert mit Elotrans einfach immer blendend gehen. Ja, wenn's nämlich auch heiß ist, ist Gin Tonic auch geiler als Bier. Es ist immer geiler wie Bier. Ja, ich muss irgendwann, ich brauch ein Mischmasch. Ich kann viel Bier nicht trinken, einfach weil's mir irgendwann ansteht. Also mittlerweile. Ja, das mein ich so, irgendwann mag ich nimmer und dann mag ich auf Gin Tonic. Ich mag so die Kombi. Ah, sie haben ähnlich zu Diablo 3 ist jetzt. Das einzige Mal, was ich Diablo gespielt hab, war, glaub ich, das 1 oder das 2 beim Spenzel damals mit 14 ein wenig, aber es hat sich auf Dauer, hat mir das nicht gefallen. Und ja, das glaub ich, wenn du was anderes spielen, jetzt kannst du uns nicht nebenbei zuschauen. Das stimmt. Weil zum Beispiel nicht einmal bei Mario vs. Donkey Kong jetzt gehen, weil du musst konzentriert sein für den Dreifachsprung. Der ist nicht ohne. Der ist wirklich nicht ohne. Frag an Seppi und Corby. Kann ich jedem nur empfehlen, dass man da nicht unvorbereitet reingeht in das Spiel. Da sie jetzt wirklich trainiert haben vorher. Ich freu mich schon, wenn's die erste E-Liga zu Mario vs. Donkey Kong gibt. Oh Gott. So, wo haben wir denn jetzt da? Ich glaub, das ist unser Ziel. Schauen wir schnell, wie das Wasser ausschaut, das ist immer sehr wichtig. Das schau ich tatsächlich auch immer seit Star Fox Adventures auf dem GameCube. Da hat mich damals, sind sie alle voll eskaliert, weil's so unglaublich geile Wassereffekte gehabt hat und es hat wirklich unglaublich gut ausgeschaut und das hab ich immer angeschaut beim Spielen, immer wenn irgendwo Wasser war. Und seitdem hab ich irgendwie voll das Auge für Wasseranimationen. Ja, das ist irgendwie so der Gradmesser für gute Grafik. Ja. Das werd ich rausfinden, ob sich das Plastik da auflöst. Ich werd einen Erfahrungsbericht posten. Ja, ein bissel Mikroplastik hat noch keinem geschadet. Weißt du, was ich mich beschweren wegen Mikroplastik? Das ist so klein, das seh ich ja gar nicht, kann man gar nichts tun. Deswegen heißt's ja Mikro. Weil's ja mikroschädlich ist. Ja, das ist wieder so ein Ort, über den man nicht, unüberwindbares Hindernis. Ja, wie möchtest du raufkommen mit dem Arm? Keine Chance. Da darfst du mit deiner Yoga-Verletzung am Zeigefinger schon gar nicht raufkommen. Das stimmt. Die ist aber auch schwerwiegend. Das stimmt, auch wieder. Ich hab echt Mitleid. Wo bin ich denn jetzt wieder falsch abgebogen? Mei, nervt mich das. Kommen wir da weiter? Wahrscheinlich nicht. Ah, unsichtbare Linie. Okay. Saufst ab. Sie möchten sagen, da löst sich angeblich das Plastik as fuck. Ist immer noch kein ganzer Satz, muss man aber korrigieren. Kannst du auch nirgends auf. Der rechts ist auch grad irgendwie Stimmen, oder? Was meinst du? Das da ist keine Leiter, ja, hätt ich jetzt gemeint, das ist eine Leiter. Aber gut, da oben gibt's eh nichts. So komische Kackrätsel gibt's jetzt nimmer, oder? Da geht's noch. Da, schau mal. Schau gern halt. Da steht wieder so Treppen. Eine Stirn. Eine Stirn. Sollen wir alles heiß, hä? Das ist, sich an jemanden zu schmiegen, ist da nicht die richtige Entscheidung, aber gut. Am Ende ist es dein Leben, gell? Wirst schon wissen, was du tust. Er muss halt immer maximal dabei sein, das geht halt einfach nicht. Passt schon. Das mache ich jetzt mit meine Katzen. Die wollen auch dabei sein, aber mit Distanz. Ich leg mich zu dir her, aber klang mich nicht an. Da glaub ich, kannst du eine fokussieren. Aufmachen mit X oder Kreis oder so. Hätt mich jetzt auch gewundert. Ah, das geht auf! Aha, da schau. Ah, da ist noch nicht. Oh, da brauch ich Krallen auch noch dazu. Errungenschaft. Alter. Into the Mountain. I will tell you of a great hero named Sigurd, son of Sigmund, no less. Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf Regin. But Regin does not love the boy. Instead, he plans to use him for his own ends. You see, Regin's father possessed a great treasure given to him by the gods. Gell, Zuckerschock. But Regin's Möchtest du einen Cookie dazu? Fafnir killed his father and took the gold all for himself. Fafnir hid the treasure out on a heath and could not leave it. And from the evil in his heart, he turned into a dark creature. A dragon. Warum sind Drachen eigentlich immer pauschal bös? Frechheit, gell? Hast du mal Dragonheart? Bester Film. Warum hören wir uns das nochmal an? Weil ich gerade einen Schlaganfall gehabt hab. Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf Regin. But Regin Mit dem Arm geht gar nichts mehr, ich sag's dir. Instead, he plans to use Oh, mich nervt das Kabel voll. You see, Regin's father possessed a great Ja, ich hab's Kabel wieder. Sei nicht genervt. But Regin's brother Kriegst einen Cookie. Beziehungsweise darfst du schon, wie ich nochmal eins. took the gold all for himself. Fafnir hid the treasure out on a heath. Cookie Dough? Could not leave it. Na, aber gib ihm mal sowas da. From the evil in his heart, he turned into a dark Ruhig, ruhig. Also, lass mich schnell meinen Cookie essen, dann können wir mit so. Ah, da können wir aber schon weg. Der ist auf Chimba gegangen. Schaust ins Mio. Blei, Hundi. Jetzt haben wir ins Mikro gepostet. Ja. Da geht's nicht weiter. Dann mach schon das. Was mit den Goschen auf Zeiten, oder? Hallo. Flippt völlig aus. Ja, voll, was ist mit dem? Goschen voll in den Tüten drinnen. Was ist denn so? Ah, das ist so einfach. Ja, da rinnt's gerade so. Wenn's gleich gut schmeckt, dann muss es rinnen. Geil, dass ein Goschen drinsteckt, gerade in der Tüte. Servus, SPJJU. Hey, aber die. Junge Union, endlich einmal einer. Das war's schon wieder, Hund. So, jetzt ins Mikro rein. Er wisst mehr, offensichtlich. Du musst warten, Hund. Hast du uns gefunden? The beast is stalking you from the shadows. Your sword is useless here. Ich glaub, wir könnten schon langsam wieder die Unterbodenbeleuchtung oder das Raumlicht machen. Oh ja, mir werden dunkel, gell? Warte, ich mach, tu du mal weiter, dann können wir dann mal ins Licht. Ja, jetzt sterben wir wegen dir. Pass auf, du Kabel, das wetzt sonst die ganze Zeit am Mikro und nervt Leute. Dir ist das egal, gell? Mache jetzt dann da oben so e Deckenführung für die Cabin, dann kemmen die von oben. Geil. Das wird wie abbrennen, mei Moa. Dann mach ich das da weiter hervorn. Dann kann man das. Tu es. Wenn du noch grad schon da jetzt und net, wenn's grad schmerzen jetzt. Ja. Ich bin einfach ein alter Planer. Ja, das war's aber schon. So, was wird das grad da? Keine Ahnung. Wegen dem Licht wird ich schauen. So full of hate. The beast is stalking you from the shadows. Your sword is useless here. Your father wants them to go away. And he only hurts me to silence them. Irgendwas is useless, hat er gesagt, oder? Das Schwert, ja. Ah. They always come back. He says I will die. It's nothing. They say. Don't be fooled. The beast is still here. Stop! That's why they crawl through the walls. Do you see them? Do you see their faces? Das ist meine Deckenbeleuchtung, die ist weg. He's coming. Senua, help me! Help! Get me out of here! Don't go! I just want to help them. Tell me what to do. Your father wants them to go away. And he only hurts me to silence them. But he's gone now. They always come back. He says I will die if I go with them. They say. Ich kann das Licht da oben. Stop! That's why they crawl through the walls. Jetzt vielleicht ein bisschen Do you see them? Kann man noch dimmen? Faces. So, jetzt halt's euch fest, gleich werden wir wieder voll sichtbar. Das ist hell, oder? Help me! Ich glaub, das passt. Ja. Ich glaub, dass wir zauberhaft sind. Aber so, das ist wirklich sehr hell. Ich schau mal, ob man es ein bisschen umstellen kann. Da ist nur das dämliche Ringlicht. Oh nein, jetzt muss ich wieder Runen suchen. She can't remember when it started. When her mother lost her smile. Her eyes gazing past her towards a world she could not see. This is what happens if you reach for the underworld, he said. It was a lot to take in for a child. Das ist geil, oder? Das ist richtig gut. First time she Disco. Disco, Disco, wow, wow. Chill of fear. Jetzt hört das ja wieder auf. I don't talk much about her father. Was soll denn das jetzt? Zynbel. I suppose I just didn't want to risk upsetting her. But it doesn't matter now, does it? So, der Simba schaut auch schon, das passt ihm nicht. Ja, der kriegt einen kleinen Epileptik, glaub ich. Nicht grad er. Alter, jetzt fangen die immer wieder. Was tust denn du eigentlich? Ich möchte das Licht wieder mit dem Netzwerk verbinden. Und das ist der Koppelungsmodus. Der muss total eskalieren. Her torch is going out. No, it's not. She hasn't got much time. Ja, dann kann das übers Handy dimmen und dann kann man vielleicht ein bisschen ein besseres Licht einstellen, aber. Oder wir lassen es so. Oder wir lassen es so, ja. Keine Ahnung, bisher hat sich noch keiner beschwert im Chat. Nein. Das scheint anscheinend die Leute nicht zu stören. Und wie wir ja wissen, beschwert sich der Chat immer sehr schnell über bestimmte Qualitätsmängel. Ja, aber anscheinend nur über Audio. Können wir das so zünden? Ja, schau her, das ist, hab ich den Controller grad richtig abgegeben. Geht jetzt mit den Rätseln wieder los. Hidden in plain sight. She has it. You have it. Where's the next? Two more to find. There's countless more. Symbols are Das ist der längste Kopplungsmodus, den jemals irgendein Gerät gehabt hat. Bei mir läuft dann unser Balken, der läuft so elendig langsam wie vor 15 Jahren der YouTube-Balken in der Arbeit, wenn man sich Video geschaut hat. Wie in der Arbeit ein Video geschaut? In der Freizeit. Mittag. Zünden wir mal alles ein wenig an. Es ist gleich nimmer so finster in der Stube. Disco, Disco, Disco. Disco. Konnte nicht hinzugefügt werden. Okay, dann geht's ja. War mir jetzt so fast nicht aufgefallen. Now I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Haben wir das Passwort falsch eingegeben? Affendödel. Affendödel, Arsch. Sind wir von da gekommen? Weiß noch irgendwer, wo ma herkommen sin? Ja, von da sin ma kommen. Ja, da wo der. Ja, ich weiß schon lang, lass mich in Ruh. Okay. Entschuldigung. Ja, passt schon. Wird nicht zu aufdringlich sein. Ja, das kenn ich ja nicht anders von dir. Ja, was ist jetzt? Schaut jetzt du ganz mit de Händ ein und aus. So, du hast. So ein Dreck. Was ist denn jetzt wieder? Jetzt geht das wieder los. Ah ja, zumindest haben wir mit der Übertragung keine technischen Probleme. Dafür haut's mit der Beleuchtung halt nicht so gut hin. Ah! Schauen wir nochmal. Kann sich nur um Stunden handeln. Vorletzter Versuch. Ja, diesmal hat das andere aufgehört. Jetzt blinkt das vordere weiter. Hallo, Fokus. Warum geht mein Fokus nicht? Ja, komm, Fokus. Na, endlich. Gut, ich geb jetzt auf. Schon? Da war mein Licht. Und das tut's nicht, oder was? Du hast gemeint, das ist hell, oder? Mir ist so wurscht. Hey, hey, hey. Würde passen. Wir müssen uns auch nicht anschauen. Eben. Mehr am Fokus, aber ich hab schon wieder keinen. Jetzt, hä? Weil du den verdient hast. Das ist, wenn du die Schattenviecher richtig parierst, dann ist das, als hättest du den Fokus angeschalten. Dann werden sie auch angreifbar. Aber man sieht jetzt im Spiel nichts mehr, das ist doch blöd. Lass mich in Ruh, du Mistsack. Wo ist der andere? Boah, leck, Sakra. Ja, ich tät schon gern quickly upgaten, aber. Alter, was ist mit dem? Jetzt bin ich tot. Nobody knows. Wo haben wir das jetzt im Stich gehabt? Da unten? Unten, ja. Hier schauen Sie, was meinst. Ah! Grausam. Wieder. Warum schaut man jetzt da rein, wenn man Hund ist? Weil's geil ist, sagt er. Oh. Ist das besser? Ja, jetzt schaut's wieder aus, als tät man gleich Gruselgeschichte am Lagerfeuer erzählen. Sechstens auf, jetzt stellen wir noch. Ah, Mistsack. Ja, aber sehr perfektionistisch. Oh Gott! Na, das macht mich nur blind. So? Ja. Siehst du mit dir, ne? Ja, quickly get up there coming, ich war schon dabei. Halt dein Schnauzer jetzt. So. Das ist höchst unangenehm. Das Ringlicht. Ja, schon. Sind schon wieder zwei da. Eieiei. Schnell, steh auf! Ah! Behind you! Jetzt gibt's ja noch Ambiente-Beleuchtung, oder wie? Das kann vielleicht noch gehen. Das blinkt schon krass. sitzt da einer. She did it. Take the torch and move. Taking the torch and move. Turn on the light and I glow. Ja, jetzt schauen mer richtig hübsch aus. Oder was sagt der Chat? Mir sin jetzt richtig hübsch. Is jetzt e gute Mischung. Ja. Zauberhaftigst. So e bissel Gamer-Feeling da, gell? Yeah. So e bissel Rotlichtmilieu. Oh. Wo sinken die das wieder? Hinten irgend so e Lulatsch drin. Ach, da unten. She has it. She did it. She's done it. This place. It reminds her of the isolating, Wieder ordentlich einen abgerätselt. that she lived through as a young girl. Das lieb ich. Imprisoned in her room at night. The faces in the dark, coming through the walls. She once thought everyone could see them. Zauberhaft, sagt Krawallmaus. Also, alles richtig gemacht. Das is schön. So e Kompliment, das geht einfach runter wie Öl. Runter wie Öl. By the time she realized only she could see them, her father, Zynbel, Geht's e Loch? Da is e Loch. monster in her. Da is e Löchle, da gehn mer net ninder. Da glaub ich, waren mer schon in der Tür schon drin. Ich hoff, dass beim zweiten Teil e bissel Karten oder sowas gibt. Das is nämlich ab und zu sehr konfus. Ja, ich find, die Orientierung is aa net so geil. Das is, ja, zu oldschoolig, oder? Weiß net. Es is irgendwie linear und doch net linear, irgendwie so komisch. Die Levelführung is irgendwie so e bissel wirr manchmal. Wirr. Vor allem so en verschachtelten Scheiß-Hausgang. Dreck. Überhaupt net raus. Vorne is rotes Licht an, da waren mer schon. Doch der Türsteher sagt, heute nur nüchtern. Aha. Da unten brennen aa Fackeln, also waren mer da schon. Show, show, show. What is this? Jetzt müssen wir wieder den Platz vor dem letzten Scheißhausding finden. Ananas-Gin. Ananas-Gin? Hab ich den aa, oder? Nein, du hast Lime. Lime? Also Kleister. Ja, was sonst? Eben. Passend zu meinem Lieblingsfluchwort Scheibenkleister. So, mach auf. Kruzifixkreuz, Kruzifix. Irgendwo war doch da Treppen. Ah. Da muss doch irgendwas sein im Treppenhaus. Hab ich da schon was gefunden? Ja, da hab ich aa schon was gefunden. Gut, das kann keiner mehr wissen, das is ganze 10 Minuten her. So, nämlich doll und dann doll und dann doll. Und sonst, glaub ich, hat man da net weiter können, oder? Da war zu. Das is wieder da, wo du hergekommen bist. Ah! Ah, ich weiß net, wo ich hin muss. Wie is denn das gleich wieder gegangen mit den Runen da? Ja, also da is jetzt so, dass ich in Räume gekommen bin, wo man dann Lichter anzünden muss und dann wirft's irgendwann Schatten hin, die Runenzeichen. Und bei den anderen waren's immer so Umgebungsrätsel, irgendwelche Blickwinkel ändern. Okay, warum is eine Rune rot und die anderen net? Weil ich die anderen zwei schon hab. Ah. Final Fantasy 7 hab ich noch net durch, ich bin jetzt bei 75 Stunden. Bin jetzt im letzten Gebiet und hab alle Gebiete, die ganzen Quests und so weiter, die es da gibt, hab ich gemacht. Da gehen mir jetzt halt, sag ich mal, noch fünf Sachen ab. Ah, da. Da gehen mir jetzt noch fünf Sachen ab. Und ich bin in Kapitel 11, am Ende von Kapitel 11 von 14. Also ich geh jetzt mal davon aus, dass ich noch 10 Stunden investieren muss. Zum nächsten Talkthrough soll's durch sein. Das ist aber auf alle Fälle eine satte Stundenanzahl, was du jetzt eingestellt hast. Ja, es ist aber wirklich unglaublich gut. Es hat zwar echt so ein paar Dinge, also zum Beispiel, da gibt's so Kampfaufträge in jeder Welt. Da triffst du halt dann so besondere Monster, gegen die musst kämpfen, und dann redet ein Ding mit dir, so ein komischer Cyborg, und der hat eine Gehilfin dann irgendwann. Boah, und die ist so lästig. Die ist so endlos lästig. Und dann wiederholt sie irgendwann das, was die sagt. Und puh, da bin ich fast ein wenig grantig, wenn das läuft. Aber ansonsten ist es ziemlich geil. Und halt auch wenn's dann blöde Nebenmissionen sind, wie, was weiß ich, was ich letztes Mal verzählt hab, fang die Hühner ein, dann erfährst du aber trotzdem zumindest interessante Sachen über deine zusätzlichen Teammitglieder und so. Und das ist eigentlich echt gut gemacht. Also du wirst trotzdem, auch wenn die Mission eigentlich ein Käs ist, du wirst aber trotzdem belohnt durch interessante Gespräche von deinen Charaktere, weil das echt alles ganz gut geschriebene Figuren sind, find ich. Ich find, das soll eigentlich das kleine Einmaleins sein bei so Nebenquests. Dass da irgendwas dabei ist, das zur Hölle nochmal interessant ist und nicht nur einfach purer Bullshit ist, wie bei Final Fantasy 16, dass du Essen austragst. Und dann passiert einfach nix. Dann hast du das Essen austragen und gut ist. Also, nein, da, also, wie gesagt, das Mindeste ist immer, dass du zumindest mit, jetzt hab ich nämlich erst noch nicht gemacht, da musst du für Kinder so einen kleinen blöden Vogel einsammeln. Und dadurch ergibt sich dann ein Gespräch mit einem aus deinen Kameraden über, der hat ein Kind. Und die Mission ist eigentlich totaler Bullshit. Ein bissel kämpfen, ein bissel Fallen aufstellen und so weiter, alles easy peasy, aber dafür ist halt die Informationen, die du dann kriegst, wie er eigentlich tickt mit seinem Kind und so, viel wert gewesen. Okay. 80 Stunden. Ja. Ja, 80 Stunden, ja. Vor allem, aber wenn du dann durchgezogen hast, dann wundert's mich. Also hast du nicht alle Gebiete komplettiert? Ich brauch wieder Fackel. Wo krieg ich eine Fackel her? Krawallmaus, ein Prösterchen. Oh ja. Was gibt's? Was haben wir Köstliches zu trinken? So, jetzt brauch ich wieder eine Fackel, damit ich da unten das Ding dann machen kann. Die Frage der Fragen ist, wo krieg ich jetzt eine Fackel her? Lauf! Oh, wieder. So die Kacke. Fackel! Da ist so. Was haben wir dann für einen Talkthrough? Hast du noch was gespielt oder nur Final Fantasy? Ultimate Valkyrie ist auch gut, ja. Ich werd noch gespielt haben, was Altes wieder auf der PlayStation 3, fang ich das Enslaved an. Ah, was war denn das nochmal? Das Da ist auch die Welt untergegangen. Bildl hab ich im Kopf, aber Genau, und du bist so Halbaffenmensch irgendwie. Ja, genau, stimmt. Und musst da mal ein kleines Mädel beschützen. Und das ist damals auch brutal gelobt worden und so. Und das ist auch schon seit Anbeginn der Zeitrechnung. Aber das war mehr so der Kritikerliebling, aber wenig erfolgreich, oder? Ja, genau. Es ist sehr gut angekommen, aber man ist ziemlich untergegangen. Und das hab ich auch schon seit Äonen von Jahren daheim und das möcht ich dann auch spielen. Und auf der PlayStation 5 ist die Frage, wo ich da als nächstes angreife. Ich tät dir irgendwo so einen richtig fetten Brocken empfehlen, wo du so 150 Stunden rein investieren kannst, jetzt auf Final Fantasy auf. Ja, schon. Baldur's Gate 3. Ja, genau, fang noch, vielleicht ist das der richtige Zeitpunkt. Echt, findest du das zäh? Also ich find's gar nicht. Also ich find's wirklich schön, konstant gut erzählt. Genauso wie das vorherigen Teil. Ich hab jetzt Original nie gespielt. Mit Final Fantasy hab ich das erste Mal Berührungspunkte gehabt mit Final Fantasy X. Auf der PlayStation 2. Das hab ich aber aa immer nur sporadisch beim Kumpel ein wenig angespielt. Ansonsten war der erste Teil vom Remake jetzt meine erste richtige Final Fantasy Erfahrung. Und jetzt gibt's gleich eine Nahtoderfahrung für den Seppi, wenn ich nicht gleich eine Fackel find. Ich war mit Final Fantasy 16, war mein erstes tatsächlich Final Fantasy. Ich hab's immer irgendwie auf die lange Bank geschoben. Wollt die eigentlich immer alle spielen, aber bin irgendwie nie dazugekommen. Oh, ich krieg einen Herzinfarkt. Und dann war mir das, das war dann so ein bissel gemischte Erfahrung. War so Hälfte geil und Hälfte Schrott. Mich hätte zum Beispiel auch immer Final Fantasy 13, die Trilogie interessiert. Auf der PlayStation 3. Ach, da kann man drüber klettern. Warum sagt mir das keiner? Ich möcht halt vor allem die alten nochmal spielen, die pixeligen. Ja. Da hätt ich mir richtig Bock. Da gibt es ja die Remaster, oder was heißt Remaster, ist ja nicht, ja, die Collection, oder? Die Collection einfach, wo sie sie einfach neu aufgelegt haben. Rausgekommen. Da hat's aber das scheiß Viech erwischt. Aber da bist du da wieder, weiß ich nicht, 400 Stunden beschäftigt, glaub ich, wenn du da spielen möchtest. Wobei man sich, glaub ich, die ersten zwei, drei oder so kann man sich, glaub ich, wirklich sparen mittlerweile. Ich glaub, dass man da keine allzu tolle Spielerfahrung mehr hat heutzutage. Ich weiß nicht, weil ich hab auch die Mana Collection mal geholt gehabt. Und da war ja das Gameboy Mystic Quest Ding noch drauf. Das ist ja voll geil. Ja, und also, gut, ich hab sowieso aber so ein Faible für so Retro-Sachen. Also, ich hab da überhaupt kein Thema damit, wenn ich jetzt halt auch was auf Nintendo 64 oder so spielen tät. Boah, das ist schwierig. Weil ich hab das Super Mario 64 halt noch mit durchgespielt. Zwar dieses kleine Remaster in der Collection, die da gekommen ist, Mario All-Stars. Aber es war ja trotzdem nur mehr oder weniger die gleiche Grafik und gleiche Steuerung. Was wir jetzt mal, wir könnten mal meinen Amiga da ausprobieren. Was denn? Also, ja. Den Retro-Amiga, den kann man mal ein paar so Spiele durchzocken. Einfach mal so, einfach mal querbeet alles mal anspielen. Wie das noch so hinhaut, das tät mich auch mal interessieren. Ja, das hab ich eh noch nie probiert. Ja, das mit dem Schinken war aber jetzt eher ein bissel sarkastisch gemeint. Ich hätt jetzt auch immer wieder Lust auf ebbes, das nicht 800 Jahre dauert. Aber ja, Ghost of Tsushima ist mega geil. Ja, mich tät's auch schon lange mal sticken, aber ja. Jetzt machen wir mal Piano. Hau da auf alle Fälle mal im nächsten Sale oder so einen Director's Cut mit dem Zusatz-DLC ein, dann hast du schon mal die nächsten 130 Stunden gesichert. Da vorne ist eine Fackel drin, warum sagt das keiner? Ich noch 100 Jahre umeinander laufen können. Spekulier auf Ding, ich glaub, im Juli kommt's Luigi's Mansion 2. Das Remake von, das ist ja damals nur auf dem DS und 3DS gekommen. Und auf das hab ich auch schon richtig Bock, weil du hast das 3 auch gespielt, oder? Das 3er? War das das 3er? Auf der Switch? Das letzte ist auf der Switch, das aktuellste, oder? Ja, genau. Ja, genau, das hab ich gespielt. Jetzt zwar auch nicht super lang, aber das war ganz geil. Ja, also die find ich ziemlich geil. Ich hab das eine Zeit lang mal so auf der Couch so nebenbei übergespielt, das war ganz feine Daddelei. Ja. Auf das tät ich spekulieren. Aber bis Juli, ich glaub, das kommt erst im Juli, bis dahin brauch ich dann noch ein bissel eine Überbrückung. Vielleicht hauen wir das Resident Evil 4 Remake rein. Ja, das war natürlich eine super Sache. Das ist nämlich richtig geil. Ja, oder das letzte hab ich da erst das Original gespielt. Ist wurscht. Ja, auf alles prinzipiell wurscht. Die ganze Schussmechanik und so weiter ist so dermaßen geil auf der PlayStation und mit dem Headset sowieso. Das ist richtig stark. Ja, das hat mir so viel Spaß gemacht, mit dem hab ich echt nicht gerechnet. Okay. Weil ich mir gedacht hab, ja, das Vierer, das war jetzt nie so mein, das hat mich nie so richtig gecatcht damals. Aber das Remake ist echt fett. Das ist wie so ein spielbarer B-Movie. Geilen Saltos aus dem Fenster aus. Macht er das im Remake auch noch? Er macht's einmal, aber das ist, glaub ich, eher so eine Hommage an die Szene von damals, weil beim alten macht er's ja immer wieder, oder? Ja, ständig. Das macht's da eigentlich nur einmal, glaub ich. Aus dem ersten Fenster da, da macht er so einen übertrieben geilen Sprung. Aber dann kann ich mich jetzt nicht erinnern, dass das nochmal vorgekommen war. Ja, beim Original die ganze Zeit und immer nur mit fette Kicks Türen aufmachen und so. Bei uns gibt's Tönnchen. Ah, schön, Batman feiert's auch. Resi 4 Make. Das Resi 4 Make. Das Resi 4 Make, ja. Oder ich spiel erst noch das 8. Das 8 hätt ich auch noch daheim. Das hab ich auch noch gar nicht gespielt. Ich auch nicht. Das hab ich auch daheim, ja. It's a trap. The beast is Bin ich irgendwie nie dazugekommen. Das 3er, das Remake hab ich auch noch nicht gespielt. Ah, die Remakes, also wahrscheinlich das 4er dann auch, aber 2 und 3 hab ich gespielt, die waren echt grandios. Das Einzige, was ich immer noch nicht verstehe, beim 3er haben sie doch zwei Passagen im Remake weggelassen. Dass es noch kürzer ist. Und das verstehe ich nicht. Schon recht lang, gell? Ja, es ist echt, das hast du zackig durchgespielt. Ist trotzdem noch ziemlich geil gemacht und so und mit der geilen Das is ja die RE-Engine, oder? Das schaut alles super geil aus. Ja, brutal. Jetzt hab ich letztens mal irgendeine Überschrift gelesen und natürlich nicht weitergelesen, wie immer, dass wieder ein Remake kommen soll, aber das Bildl war dann vom Einser. Okay. Also scheinbar könnten sie das Einser nochmal neu auflegen. Jetzt muss ich mir dann natürlich ein bissel einlesen, aber ich wollt nicht. Ja, aber der Scheißdreck. Das Remake vom Einser auf dem Gamecube is ja schon. Aber stell dir mal das Einser mal so geil vor wie jetzt das Vierer. Das kann schon geil sein. Weil du hast, das Einser hat's halt immer noch mit so Panzersteuerung und so gegeben. Nein, ich glaub, das hat auf der Ding, hat das auf dem Gamecube nicht auch schon eine bessere Steuerung gehabt? Boah, das bezweifle ich jetzt. Weil es gibt ja für PlayStation 4 von dem Remake vom Gamecube auch noch mehr ein Remaster. Und ich glaub, dass da die Steuerung schon angepasst war. Sicher, mit freier Kamera und so. Ich glaub schon. Und Überschulterperspektive. Ich müsst jetzt nochmal anspielen, aber ich kann mich nicht daran erinnern, dass es so Panzer-Tank-Ding war. Aber mit der Schulterperspektive haben sie erst beim Remake vom Zweier angefangen eigentlich. Ey, also ich weiß nicht mehr hundertprozentig, weil es ist doch schon eine Zeit lang her. Aber es gibt ja dann, wie gesagt, auf der Vierer auch nochmal ein Remaster zu dem Gamecube-Remake. Ja, das weiß ich noch. Da hat ja das Ganze angefangen dann. Genau, und das ist ja, also wie gesagt, das ist das Remaster vom Gamecube, da hat sich aber nicht viel geändert. Außer die Auflösung und so ein bissel hochgeschraubt. I'm going to find Dillion. Sitzt ihr eigentlich im gleichen Raum oder erfahrt ihr nur von euch über den Chat da? Wir sollten auf alle Fälle mal ein Community-Gin-Tasting machen. Nächstes Mal. Schicken wir uns gegenseitig Überraschungs-Gins zu und dann müssen wir's ausprobieren. Ja, dann schreiben wir am Stefan, am Penninger Stefan. Er macht jetzt also Whisky-Tastings, ob er nicht einmal ein Gin-Tasting machen möchte. Wie bei der Movie Illusion Gin-Tasting. Der tastet ja dann puren Gin, oder? Ja, kannst, also die Gin-Tastings, was ich bis jetzt kennt hab, die waren mit puren Gin erst probieren und dann den mit einer besonderen Mischart in einen Gin Tonic verwandeln. Mit einer besonderen Mischart heißt ein Gin-Cocktail, oder? Ging so in die Richtung, genau, ja. Weil da gibt's ja verschiedene Sachen. Geile. Ja, ja. Da war einer dabei mit Sahne und einem rohen Ei. Ja, kotz gleich. Ja, für die als linksgrä versifften Vegan-Homo ist das natürlich nix. Ja, nein. Aber ich hab's auch damals, hab ich's überhaupt nicht glauben können, dass das schmeckt, aber es hat tatsächlich gut geschmeckt. Das ist ja die geilste Ehe überhaupt. Da sitzen sie im gleichen Zimmer an zwei PCs und zocken. Stark. Geil. Wird da zwischendrin ab und zu mal hingelangt? Der hat zwei, der Penninger hat zwei und die sind beide Fergalicious. Das war das Beste, weißt du, mit deiner Frau nebeneinander beim Zocken sitzen, ab und zu mal hingelangen. Wenn's pressiert. Ja, freilich. Wenn's zu spannend wird und sich schon was aufbaut. Genau, und dann schnell um und dann weiterzocken. Also wenn sie mal 3 Minuten nicht schreiben, dann wissen wir, was los ist. Zuckerei, ist das ein Codewort? Brauchst du Hilfe? Das ist ein Safe Word. Das beste Safe Word ist immer noch Jambalaya. Da kann man sich nicht vertun. Da flutscht jetzt schon wieder Wasser, aber das heißt, dass wir irgendwann mal, dass irgendwo durchgehen, wo mir meine Fackel ausgeht. Da ist ein R. Nee, jetzt her. Oh, jetzt muss ich kämpfen. Ja, falscher Knopf. Rempelt mich nicht an. Hat so nix. Eins in die Eier. Stark. Büro ist 4 Meter lang und dazwischen steht ein Kühlschrank. Beste Leben. Oh, ich seh die noch, stell mir noch einen Kühlschrank hin. Stirb endlich. Ja, ich tät auch gern, aber der überlebt aber. Ah, Mistsack. Fall nicht schon wieder um wegen dem kleinen Schulterschlag da. Ich mein, dass die Weiber in der Zeit mehr ausgehalten haben. Hä? Du hast jetzt einfach vergessen zum Drucken, oder? Nein, ich hab die ganze Zeit gedruckt. War Steuerkreuz, scheinbar. Druck die jetzt gleich. Kommt der dann eh von selber, oder? Muss nix tun. Jo. Jetzt stirb halt einmal. Schau hin. Widder uff L1 gedruckt. Ich krieg des einfach net außer. Ja. Des Beste is dann, wenn ma sich dann irgendwann umgewohnt hat, dann spielt ma des annere Spiel widder, verkackt ma's halt dann do aa. Jetzt hab ich Battledroid. Nervt mich schon widder. You're stronger than me. Focus. Ah, schwitz wie Sau beim Metzger, erinnert. Brutal. Jetzt aber, jetzt bist du richtige Kampfmaschine. Richtig. Des is richtig aggressive grad. Batz. Der gute alte Troja-Schlag. Stronger than you. Kann ma den eigentlich heutzutage noch anschauen, meinst, Troja? Ich weiß net. Ich hab den, glaub ich, schon ungefähr so fünf, sechs Mal gesehen, oder? Echt? Ich glaub, ich hab den einmal gestückelt ganz gesehen. Das is halt einer von dene Filmen, der is dann auf Sky, weil er irgendwann am Besowski-Sonntag oder so was durchgelaufen. Bin jetzt gestorben. Mir wird schon wieder Zeug auf Insta geschickt. Gutes Zeug? Sehen wir gleich. Is auf alle Fälle eine weibliche Person, die gestimmt hat, also die Battle könnten gut sein. Ah, keine Brüste, aber dafür ein Tisch. Geil. Ja, so lässt sich's leben. So lässt sich's leben. Was is denn das da links vor dem Bildschirm? Is das ein Umschnalldildo? Steht der Batman auf Pegging? Oh Mann, Joe. Der sprechende Hut von Harry Potter. Als Pegging-Umschnalldildo. Das is stark. Hä? Das is stark. Irgendwie pervers. Aber naja. Is ja euer Privatbereich, da dürft's da, was wollt's. Boah, den hätt ich jetzt fast net kommen sehen. Behind you. You can do this. Du musst erst wegfokussieren. Oh nein. Voll in die Eier. Das kann nicht passieren. Was? Irgendwie muss man ja den Fokus vorher aufbauen, oder? Den hast du nicht immer. Du kannst den anderen, wenn er so is, wie er jetzt grad is, und du blockst, ne? Wenn du gut parierst, dann is er auch wie ein Fokus. Ah, der war schon hier dran, okay. Gut. So. Nehmen wir die Fackel wieder mit, oder so, mit der? Da schon wieder mitnehmen. Da, wo muss ich jetzt hin? Da, wo mein, jetzt da ist der erst einmal anfokussieren. Und jetzt möchte ich wieder ein Rätsel von mir. Das ist dann wieder dein. Was? Ah. Ich hasse Rätsel. Ich hasse die. Da müsst das schon mal irgendwo sei, wenn die komischen Dinger da umeinander fliegen. But where? Where is this? Mir lacht jetzt aber jedes Mal das Legends of Mana an, weil ich das installiert hab und bin nie zum Spielen gekommen. Jetzt, wenn ich die Playstation einschalte, denke ich mir wieder, gut, fix, das willst du auch noch spielen. Was ist denn das Legends of Mana für ein Teil? Ja, keine Ahnung, ich hab den nie gespielt. Ach so, ist das einer von denen, die man nie mitgekriegt hat? Ja. Ich schätze mal, das war wohl mal irgendwie ein Gameboy-Ding oder so und ist dann neu aufgelegt worden oder so. Keine Ahnung. Oder ein Wii-Teil oder auf der Wii. Nein, ich glaub, auf dem DS hat's noch was gegeben. DS. Da, glaub ich, ist ja der letzte offizielle Teil rausgekommen auf dem DS. Dann haben sie das vielleicht dann nochmal für Konsole aufgelegt. Ich hab keine Ahnung. Auf alle Fälle ist das total an mir vorbeigegangen und ich hab das letzte Mal da erst gesehen gehabt, wie das Visions of Mana angekündigt worden ist, weil dann mal alle durchgeschaut haben nochmal und dann war das auf einmal da. Und jetzt ist drin in der Bibliothek und gafft mich jedes Mal an. Ganz vorwurfsvoll. Spiel mich, Seppi, spiel mich. Legends of Mana. Muss ich mich einmal auseinandersetzen, wie viele Teile das eigentlich gibt, weil die auf dem DS dort mehr interessieren. Weil ich glaube, auf mein DS habe ich insgesamt für drei Spiele hergenommen. Der DS war der erste aufklappbare nach dem. Aufklappbare, den hab ich auch gehabt. Der war nicht farbig, oder? Oder war der farbig? Jo, jo, ab dem Game Boy Color war alles farbig. Den hat's aber auch als nicht aufklappbar gegeben, oder? Zuerst. Nein, der ist dann noch in so einer, ich glaub, DSi oder so, war das die DSi-Version? Keine Ahnung. Es gab dann aber auf alle Fälle eine Version davon, die nicht zum Aufklappen war. Ich hab so eine silberne, glaub ich, gehabt. Ja. Das, glaub ich, war so ziemlich die erste. Ich hab mir damals gekauft, wie ich quasi Zivi gemacht hab und den Burm in die Schul begleiten hab müssen, dann bin ich aber hinten gehockt und Gameboy gespielt. Und dann manche Lehrer ein wenig grantig geworden. Was haben sie gefunden? Da haben auch manche Lehrer ein wenig grantig geworden. Oder wenn ich eingeschlafen bin und das Schnorren angefangen hab. War ich nicht so ganz beliebt da drin. Aber also scheiße langweilig, tut mir leid. Fünfte Klasse, da kannst du nur einschlafen. Da hast du in der Schul mitsitzen müssen, oder? Ja, ich hab dann hinten einen extra Platz gehabt und bin da mit 20 oder so was bei den Kindern drin gehockt. Warum? Weil dann in das Schulamt heim mitfahren müssen und so. Warum? Was soll das? Ja, weil der im Rollstuhl gesessen ist und der hat halt jemanden gebraucht, der ihm tagsüber bestimmte Sachen gibt, also zum Beispiel den Rucksack tragt und Hefter zuschiebt und ihm in den Bus reinhilft und sowas. Da war ich quasi immer halbtags in der Schul bei dem. Das war schon ein komischer Job. Ja, das hört sich ein bissel komisch an. Aber er ist dann ein Mettler geworden. Ah, schön, das ist gut. Weil er so einen Einfluss gehabt hat, ja. Das ist gut. Das Problem ist grad, dass er, wenn er deinen schwulen Scheiß so hört, dann Slipknot hat er dann gern mögen. Ja, sag ich. Damals hab ich noch weirde Sachen noch gehört, du. Damals war's noch weirder. Da hab ich Ektomorph noch was abgewinnen können. Richtig Heavy Metal. Gell, die haben dir doch das mehr gefallen. Ah, war schon ein wenig eintönig. Valley Shepherd ist geil, aber ich hab die Lieder nicht auseinander gekannt, wenn ich ehrlich bin. Ja, du hast dich nicht damit beschäftigt. Ja, schon lange nicht mehr. Wie gesagt, das sind die ersten zwei Alben oder so. Und dann musst du vorher gescheit reinhören, dass du das auseinander kennst, wenn ein Refrain singt. Dass es mit Arbeit verbunden ist, dass man die Refrains auseinander kennt. Refrain. Oder noch mehr? Fackeln. Noch ein paar Fackeln. Oh, ja. Although Sigurd kills the dragon, Regin wants to keep Fafnir's gold all for himself. Regin also wants the strength and wisdom of the dragon, so he drinks its blood and asks Sigurd to roast Fafnir's heart for him. Sigurd does so, but when he touches the roasted heart to see if it is done, he burns his finger. Without thinking, he licks his finger and tastes the dragon's blood. In that moment, he understands the language of birds and hears them talk nearby. Alter, das war Gangster. Da ist irgendwas zum Putzen, okay. Jetzt brauchen wir erst einmal eine Feuerstelle. Hau ab jetzt. Ah, das macht mich irre. Das is fast wie bei Outlast. Da gradaus kann ich aa net, geht das zu, ich muss schon in die Richtung. Puh. Das hat mir damals schon ziemlich taugt, Outlast. Ja, ich muss mal den zweiten Teil fertig spielen. Faster, faster, keep going, keep going. Ja. Das kann man streamen. Das haben sie wahrscheinlich schon alle mal gemacht, aber also wurscht. Ich glaub, es ist immer lustig, wenn man das da zuschaut, wie die Leute sterben. Jetzt auch nirgends weiter, was soll denn das? Jetzt nach unten, kann ich da nach unten? Nee. Das einzig Blöde bei dene Spiele is halt, wenn du halt oft stirbst oder sowas, dann baut sich halt der Schockmoment irgendwie ab. Ja, dann darfst du nicht oft sterben. Ja. Ganz einfache Sache. Wo muss ich denn hin? Ich seh überhaupt nichts, es ist stockfinster. Männers. Was ist irgendwie? Ich kann mich nicht in Ruhe umschauen, weil das blöde Viech kommt. Ich hab mir das ja vorgenommen, dass ich mir so im Oktober zur Halloween-Zeit mal ein paar so VR-Horrorspiele spiele. Also wenn ich da irgendwie eine charakterliche Veränderung durchmach, dann weißt du, an was das liegt. Du musst alle live streamen, wenn du sehen, wie du hops gehst drauf. Ja, stell ich meine Kamera auf da drin und dann geht's den Notarzt rufen. Ich flipp aus. Das ist schon wieder eine unangenehme Stelle gerade. Ja, da muss ich erst einmal den Rechner aufrüsten, weil das VR-Zeug ist so massiv ressourcenhungrig, wenn man da noch streamen möchte, da brauchst du eine Mördermaschine. Ehrlich? Ja. Ich bin eine Mördermaschine. Ja, zapf für dich. Ja, okay. Da können wir auch nirgends durch. Geht's nirgends weiter? Brr. Kann da auch nichts erkennen. Nein, es ist stockfinster, was soll denn das? Sollst du mal die Fackel anzünden vielleicht? Ja, und da vorne brunzt die ganze Zeit was so, aber dann kann ich nicht durch in meinem Licht. Weil ich müsste wahrscheinlich eigentlich die da zum Brennen bringen. Und dafür müsste ich wahrscheinlich irgendwie das Wasser da vorne ausschalten. Auf das darf ich jetzt zumindest grad spekulieren. Aber ich weiß nicht, wo und wie. Wie donnert's denn da? Ein donnert's da. Da kann man nicht weiter. Jo, jo, kann ich schon, aber da muss ich wieder durchs Wasser durch. Und dann geht's wieder aus. Ah. Kann man eigentlich da irgendwie? So kann man ja nicht klettern, nichts ist rennt. Warum können sie denn über nichts? Jetzt immer da durch. Innovativ war's halt jetzt, wenn ich einfach die Fackel durchwerfen kann. Dann durchgehen, hebt's wieder auf. Aber das geht nicht. Jetzt pass mal auf, da vorne war aber auch keine Tür zum Aufmachen, oder? Nein, das ist ja keine Tür nicht da, oder? Da ist ein Loch. Ah! Ich häng. Schnell. Da ist er wieder nur erwischt, blöde Sau. Hey, lieg im Licht. Das ist im Licht liegen. Unrealistisch. Okay, jetzt haben wir's rausgefunden. Es ist nur so finster, dass man's nicht gesehen hat. Ist der Arm da gerindelt? Pfui Gack. Pfui Gack. Aber langsam hat's eine Wärmeschwere wie im Kino im Hotline. Angenehm, ich schlaf jetzt dann langsam ein. So. Jetzt checken wir wieder ganz cool das Ding da oben. Das hab ich vorher nicht einmal gesehen, dass irgendwas ist. Ich bin einfach ins Schwarze gelaufen. Ich kenn da auch gar nichts. Deswegen sind wir immer, wenn's irgendwie heißt, stellen Sie den Bildschirm so ein, dass das linke Symbol kaum mehr sichtbar ist, dann muss es mindestens acht Stufen höher stellen. Ja, das ist wahr. Furchtbar. Okay, da kann man doch durchgraben. Nu? Stehst da gleich. Jetzt hier. Was ist denn noch gerade? Ich seh überhaupt nichts in diesem Hurenhaus. So ein. War jetzt auch nichts, oder? Du hast jetzt nicht weitergekommen. Keine Ahnung, ich seh nichts. Ja, is echt gut, dass der Mike net da is. Warum findst du das gut, dass der Mike net da is? Das war aber net. Let's try something else. Jetzt pass auf, jetzt checken wir das Ding nochmal um. Und dann glaub ich, ist das sicher irgendwie ein Weg von der anderen Seite rum. Faster, faster, keep going, keep going. She can't get through. She has to. Get up, get up. Da sieht man schon so ein bissel hin. Da vorne ist die Fackel, die anzünden muss auf alle Fälle. Aber ich werd wahrscheinlich von der anderen Seite hin müssen. Faster, faster, keep going, keep going. Stop, stop. Ja, das is wohl net schon der Bresel da. 100 Pro, außer du stellst immer dort en Chips hin, wo er seinen Koffer dauern kann, dann geht's. Dann halt ein wenig her. Es war aber schon wirklich gescheit kuschelig warm da drin. Da ist schon wieder Headbangen, der Mike. Es sind aber halt auch immer lange Tage, das muss man auch dazu sagen. Ja, das unterschätzt man ein wenig. Aber den ganzen Tag Kino ist schon auch anstrengend. Weil man geht ja auch nicht gleich danach heim, gell? Ich schon, ich weiß, was ihr dran habt. Siehst du das, was ich für ein Hundling bin? Unser Katz ist schon ein Hund, die Sau, gell? Nicht so. Aha. Jetzt kann sie mich mal anschlecken, das blöde Viech, was mich da die ganze Zeit jagt. Because it's hell now and now they can do nothing to me. Me, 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 me. Faster, faster, keep going, keep going. So. Genau, leck mir am Arsch, du blöde Wasserscheiße. Faster, faster, keep going, keep going. Da schon her. Kickst du, wa? Hallo. Nervt dich das auch, Hund? Was ist denn für ein Stress? Was hat er denn für einen Stress? Ja, was ist jetzt? Machen wir jetzt die Tür auf oder nicht? Ach, ich glaub, ich hab das nicht gescannt vorher. Ist das QR-Code, oder? Mhm. Was ist denn? Oh. Pingelig. Pingelig, sag ich da grad. Also ich hab irgendwie den ganzen Bereich ausblendet gehabt von meinem Spielgang damals. Ich hab gemeint, wir sind jetzt gleich durch. Das müsste da schon langsam dem Ende zugehen, oder? So von der Ja, Zeit her. Das glaub ich schon. Und jetzt sagen wir, das ist 9 dann gleich, das sind 2 Stunden nochmal. Was haben wir letztes Mal gespielt? 6? 5, 5,5. Ja. Das letzte Drittel soll auf alle Fälle oben sein. Mhm. Sigurd should kill Regin before Regin kills him. Sigurd should find Brynhild the Valkyrie, who sleeps an enchanted sleep. Sigurd heeds the bird's advice. He kills Regin, Griff in seine. eats Fafnir's broken heart, and takes Fafnir's treasure. And he embarks on a new quest. To ride to Hinderfell and find Brynhild. Grabin, komm, Dirndl, grabin. Oh nein, jetzt geht meine Fackel wieder aus. Kommt die Hurenbestie wieder. I'm coming. Dillion, I see you. The beast has Dillion. No! Bosskampf. You're not taking him from me. I can smell your blood. No! You betrayed your gods. I am leaving with him. You turned your back on me. That is why Dillion will rot in hell. du gemacht, ja. Warte mal, vielleicht müssen wir blocken. Gut, über die Parade. Okay. Haltungsbrecher ist. Schee uffie uff Nosenboa. Mit dem Mund voll. Er beißt wieder so schnell. Also müsst so finster is, eh schon wieder nix. Ich glaab, die meisten Leit san einfach gebannt von der, wie sagt man, Showdown-Atmosphäre, was wir jetzt grad haben. Ja, und heit san noch net so viel Leit im Chat, muss man dazu sagen. Heit san Das kennst du einfach, ob's 3000 oder 6000 san, das merkst du einfach. Ja. Sticht dir der schwarz Gichtlaum, weißt du, Mist. Okay, ja, und jetzt noch ordentlich eingetreten, komm. Batz! He's breathing darkness. Unfair. Oh, Strugoleit. Jetzt geht's ab. Ja, was soll das? Batman. Ich flipp aus jetzt gleich. Ich seh nix. Okay, ich lieg am Boden. Stirb ich grad? Ja. Ja. Wow. Das is schee, wenn man sich in einem laara Chat selber feiert. Da hallt's dann doppelt so schee. Alter, ich trink grad, was ist denn mit dir? Unehrenhaft. Echt, ey. Okay, der macht das relativ schnell. Und sie macht relativ langsam die Aufsteherei. Steh auf jetzt! Wow. Was ist denn? Ich glaab, da kannst du seine Kopfschläge auch parieren. Hab ich zumindest schon irgendwann einmal können. Okay, dann liegt's quasi an dir. Ja, ja, das Timing. Ja, geht doch. Falscher Knopf. Das ist die Geschichte dieses Spiels. Ja. Jetzt geh ich nochmal voll eins in die Schnauze. Jetzt wird hier gemetzelt. Stirb jetzt. Das ist richtig mies. Den kommt jetzt bald ins Kino, der dritte Teil von der X-Trilogie, oder? Hab ich jetzt im Trailer gesehen. Freu mich schon. Ja. Die waren wirklich fabelhaft, die zwei. Die haben mir sehr gut gefallen. Sie ist halt einfach super weird, was. Brutal. Was soll denn das? Was der für eine krasse Stimme hat, gell, in echt. Das ist so Die weiß ich gar nicht. Weirde Person. Oh. Simba ist schon auf 180, weil du es einfach nicht schaffst. Ja, was soll ich machen, Simba? Der ist echt schwer. Das ist der schwerste Gegner aller Zeiten. Das ist echt anders. Das hat Souls-Niveau. Umfallen. Steh auf. Weiß mich nicht. Hast du Scorn schon mal gesehen? Das Spiel? Das ist in der HR Giger Welt. Ja, genau. Ja, das hab ich bei dir mal kurz gesehen. Ah, genau. Also sollten wir uns das, wenn wir da heut früh durch, könnten wir uns auch mal schnell anschauen können, weil das ist auch ziemlich assig. Das ist ziemlich assig. Ja. Das ist assig, wenn ich nix seh. So, jetzt wird er mal ein bisschen stärker. Steht auf. Ich muss weinen. Oder ich bin echt zu dumm dafür. Сука, курва мать. Mir wird schwindlig. Oh. Dick Move. Oh nein. Gibt's jetzt auch. Komm jetzt mit, die blöde Wildsau. Und was machen Sachen? Pass auf, jetzt spuckt er. Und jetzt musst du schauen, dass du ein bissel ins Licht in die Mitte kommst. Wo ist denn da bitte Licht? Ja, das ist, pass auf, jetzt genauso rechts bleiben und ein bissel nach rechts weiter ausweichen, dann kommst. Ich seh gar nix. Na, also genau so jetzt, und da ungefähr musst du dich halten. Dann siehst du zumindest ein wenig. Du musst ihn grad einmal blocken. Ah, ich muss ihn blocken. Mhm. Bastardo. Und jetzt lauft er weg, jetzt musst du dumm schauen, weil er kommt einfach irgendwo raus. Tschüss, Hund. Warte mal. Und das musst du ausweichen. Get up quick! Stampft mir schon den Boden auf. Kruzifix, den kannst du halt, weil du musst einfach nur Glück haben, dass du den erwischt. Oder eben, dass du entkommst. Wenn er da ins Dunkle springt. Ja, wenn er da auf dem Nichts da mal herkommt. Das ist eine Frechheit. Es wär ein Messer. Jetzt ohne Gegentreffer. Das muss ich sagen. Verdammt. Schwachkopf. Der ist aber schon ein bissel ekliger, gell? Wie man trifft. Den hat er verdient. Fix. Almost. Vielleicht kannst du da, haben wir einen Fokus jetzt eigentlich? Hört man den noch? Zumindest kannst du normal blocken, oder wie? Ja. Ach, das geht ja nicht, gell? Nope. Soll ich dich mit einem Cookie füttern, wenn du kommst? Was? Soll ich dich mit einem Cookie füttern, wenn du kommst? Warum nicht? Vielleicht ist das genau das, was unsere Zuschauer sehen wollen. So ein kleiner Feed-Porn. Die wird das unsere Nische, also. Ja. Uns gegenseitig Fett futtern, während wir zocken. Wo man über Jahr verteilt zuschauen kann, wenn wir zunehmen. Ja, genau. Da machen wir unser Recap-Zeitraffer. Ha! Hey, Hundling. Fix. Zack. Schon wieder. Da vibriert der Controller kurz vorher. Echt? Ja. Da muss noch sein. Nein! Da, die sagen so, get up quickly. Ja. Geh raus. Siehst du, so en Bertmann dät das Pfeifel schon viere haben, wenn wir uns gegenseitig futtern. Ah, das ist geil, wenn man da aufpasst. Hau weg! Ich bin in einer kritischen Phase. In deinem Leben, oder wie? Wo ist denn das Licht? Ich weiß nicht. Weich immer aus, für immer. Das ist mein Leben jetzt. Welcome to my world. Scheiße, da kommt noch was. Also. Eine zarte Berührung meiner Lippen. Sind wir jetzt eifersüchtig? Aha, das ist jetzt also alles, was ich an Licht krieg. Ja, irgendwo reicht's aber einmal mit der Beleuchtung. Ah, Krawallmaus, du hast ausgedient. Du und dei Harry Potter Pegging Dildo. Haha, kostet mir gar nichts, du Sack. Kretin. Warum dreht sich eigentlich immer mein Bildschirm? Ich möchte es nicht. Jetzt hat er aber voll eingestochen. Hätt vielleicht mal früher drauf kommen sollen. Jetzt fährt's aber ganz schön runter, ne? Was denn jetzt? Ja, endlich. Mistviech. Großmeister Josef wieder im Einsatz. Gut gemacht, Don Seppalot. Alter! Wichser! Ah, morgen geht nicht, morgen bin ich schon verplant, leider. Da kann er sich das Video dann immer wieder herspulen, wie ich en Seppi futter und zärtlich seine Lippe berühre. Da muss man vielleicht ein bissel hinzoomen, das, glaub ich, sieht man sonst recht schlecht. Was hab ich jetzt verpasst? Ah, der Bertram ist geil davon geworden, dass wir uns futtern und ihn die berühren, und Krawallmaus ist jetzt halt eifersüchtig, weil sie ihren Pfeiferl für die hat. Berlin Tag- und Nachtstyle da drin. So, lass mal mit Schwitzflecken ein bissel in die Kamera rein. Kept her trapped in that hole. She couldn't say which was worse. The darkness or the monster that her father had become. She couldn't fight them both. And so she left, headed for the one ray of light that shone down on her. If she had stayed, she wouldn't have survived. But maybe Dillion would still be alive. I'm so sorry, Dillion. She will save his soul. Das ist der Messi. This time. She can't save her. Ronaldo ist auf 180. Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore. But believe this. that you have conquered your darkness at every turn. You deserve to see behind the veil of darkness. Then take me into the mountains. As deep as we can go. I won't stand in your way. She has to trust him. You will not survive what is in there. I know. Was so? Solche. Getränk? Ja. Hammer noch so Ananas-Gin? Nein, das sin lauter so Einzelflascherl. Ja, danke, aber ich schau, dass ich was möglichst Exotisches finde. Ja, das war super. Pass auf, der Kaffee hat sich reingehängt. Ich lass mit dir dabei ein wenig, dass das so zieht. Passt, dann kann ich umenanner koffern. Stark. Zieht das gleich aus. Boah, ist das so angenehm draußen. Mother, I won't let the darkness trick me again. I know you're safe with the gods. I can feel Hela's gaze, searching for secrets inside of me. Secrets that even I can't see. I'm not here to fight my past. I'm here for Dillion. I will fulfill my vow, whatever the cost. She's done it before. She can. She can. She'll do it again. How will she do it? There must be a way. You have to try. She'll never make it. The Northmen say the world will come to an end. They call this Ragnarok, the destiny of the gods. First, there will be a terrible winter, 3 years long. Then, mankind will turn on itself. Brothers will fight each other to the death, and people will forget what they owe their kindred. Times will be hard. Crimes will be great. It will be an age of axes and swords. The wind will blow through abandoned halls. Wolves will walk where children played. The world will fall into ruin. Mistsau. Michael Winter, habe die Ehre. Schönen guten Tag. Kommst genau richtig, dass du siehst, wie brutal das ich bin und Viecher zusammenschnetzel. Seppi hammer fortgeschickt zum Trinken machen, so wie sich's gehört für e Frau. Sexismus. It's nearly over. Finish. Leck mich, du Mistviech. Seh nix. Es war tatsächlich nur so ein Limetten-Gin da. Ja, ich wollt aber Ananas. Ja, gelb ist gelb. Ich hab was ganz Verrücktes gefunden, einen Bier-Gin. Einen Bier-Gin? Ja. Ist doch sicher ekelhaft, oder? Riecht auf alle Fälle wie Desinfektionsmittel. Okay. Wir haben jemand Neues hinzugewonnen, den Michael Winter. Grüezi. Jetzt machen Sachen. Warum schmeißt du mir das am Fuß? Fick dich. Such. So, der erste Livestream mit Hundeschule im Hintergrund. Immer is a Rampensau. Ich will in die Kamera sehen. Möcht aa seine 5 Minuten Ruhm. Ja. Du, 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 du. So, kann ich die blöde Bruck von der Seit noch irgendwie richten? This would be amazing. Krieg ich jetzt hier den grässlichen Bildschirm praktisch, oder wie? Nein. Saufst du den? Opfer mich fürs Team. Was ab? Ich opfer mich fürs Team. Guter Mann. Schneller. So, Michael, grüß dich Gott. Zeigen wir uns mehr einmal. You showed me how to see further, to see the hidden wonders in our world and explore new paths. Darf ich dir dein Getränk kredenzen? Was ist jetzt das? So Limetten-Limonen-Zeug. Ist der gleiche wie davor, oder? Ein bissel mehr Limonen drin, glaub ich. Ich weiß nicht, das sind drei, das ist so gelbe Sachen drauf gestanden. That is our gift and our duty. Köstlich. I'm not going to look away in fear anymore. Du hast den Bildschirm, oder? Weiß nicht. Vielleicht, wenn man das Weißbierglas ausgerockt hat und dann einen Gin reingeschmiert hat. Keine Ahnung, das hat mit Bier so viel zum tun wie meine Zähne. Naja. So ein Schwachsinn. Aber ich muss sagen, ich hab zwei so Gin-Kalender gekriegt in den letzten 2 Jahren, Adventskalender. Und bei dem zweiten sind zwar verrücktere Kompositionen dabei, aber ich muss sagen, die schmecken alle nicht so wie das, was man sich erwartet irgendwie. Oft steht doch auch gerade irgendwas drauf, oder? Ich glaub's auch. Also ich glaub, dass die Hälfte von denen einfach die gleichen haben. Und steht halt irgendein Mist drauf. Der andere war geiler, der Kalender, weil das waren halt so richtige Crafting-Dinger von so größeren Hersteller. Da waren halt wirklich geile dabei. Da ist auch noch mehr Bruck. Ich muss sagen, wenn man da draußen war und wieder reinkommt, dann ist es so, als tät man Luft essen können. Es war gerade richtig angenehm. Erstens mal, dass du draußen warst und zweitens, dass die Tür offen war. There's an illusion. She found a way. There's a way. Alles is sehr weit. Brauchen auf alle Fälle mal einen Rechner mit Wasserkühlung oder so. Ja, oder allgemein ein Belüftungssystem da drin. Nein. Ist draußen schon finster, kann man schon Fenster kippen. Kann man eventuell, ja. Könnt ich mal machen, ja. Recht laut ist er bei uns eh nicht. Nein, da am Land. Beim Isolieren waren's schon, oder? Was, beim? Beim Isolieren waren's schon. Bestimmt. Obwohl, heute ist Wallfahrt übrigens. Ja, ich hab jetzt gesehen, dass da irgendwie, was weiß ich, Safety Car vom Lallinger sowieso Verein unterwegs war. Ja, wir haben an der Kirche vorbeigefahren, also vor mir sind lauter Leute in Wanderkleidung rausgegangen und ich, was ist denn jetzt los? Affen. Bis ich dann draufgekommen bin. Fight their last battle at Ragnarok. Their watchmen will blow the horn that can be heard through the whole world. And Odin will speak with the severed head of Mimir. Der geile Mimir aus God of War. The land of the giants will thunder with the sound of their army on the move. The gods Ja, das glaub ich, mit zwei Rechner im Büro drin und Ja, das kann man vorstellen. Dann, wenn ihr euch jetzt noch gegenseitig hingelangt die ganze Zeit, da wird schon mal ein Dampf entstehen da drin. Wenn im Fernsehen noch Feeder-Sessions laufen, ja, genau, geht's ganz ab. Und dann noch der sprechende Harry Potter Hut zum Pegeln hergenommen wird. Puh. Also, da geht's wild zu weit. Ich wollt grad sagen, also im Wald, da ist die Unzucht zu Hause. Down, down, down. Rauf, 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 immer die Treppe rauf. Oh, Alter, hast du das Lego-Set von Barad-dûr gesehen? Boah, ja. Alter Schwede. Das ist krass. Ich hab so ein Rohr geschoben. Türstein. Bin halt dann gespannt, wie das innen drin ausschaut, weil das ist ja theoretisch grad so ein halber Turm, die Rückseite ist ja offen. Wo sich schon wieder volle beschweren, aber was ich so gesehen hab, is so coole Ausstattung innen drin und sag ich, is doch geil. Ja, das denk ich mir auch wieder. Das is sicher nix, wenn's zu is. Ja, die kann man nicht blocken. Aber kostet auch schon wieder um die 400 Euro, das Ding. Die Preise sind halt auch Wahnsinn, gell? Ja. Das is schon ein bissel heftig. Ich weiß zwar nicht, wie das früher war, aber ich glaub nicht, dass die so teuer waren, die Sachen, die wir als Kinder so gekriegt haben. Ich hab echt große und fette Sachen gehabt. Also Lego war, billig war's wahrscheinlich nie. Ja, aber das is schon Wahnsinn. Vor allem diese Lizenzsachen, da gelangen schon hin. Gut, die hat's früher nicht so gegeben, gell? Aber hast du das damals mitgekriegt, bei die Herr-der-Ringe-Filme, dass es schon mal Herr-der-Ringe-Lego gegeben hat? Nein. Gut, das war ja bei einem Alter, wo mich das nicht interessiert hat. Ja, ich hab nämlich auch erst geschwätzt, dass da so die Zeit war, wo ich's halt auch nimmer verfolgt hab. Ja. Weil ich glaub, beim Hobbit hab ich mal Lego-Sets gesehen, aber bei Herr der Ringe überhaupt nicht. Glaub ich auch, ja. Und jetzt hab ich vor Zeit mal ein bissel umeinander geschaut, da hat's anscheinend ziemlich viel gegeben. Und die Scheißdinger sind teuer ohne Ende. Ja, das glaubst. Wahnsinn is. Ich denk mir, das haut's ab, dass jetzt noch die ganzen Herr-der-Ringe-Sets bringt, weil ich bin mit dem Star-Wars-Zeug schon überfordert. Aber das Bruchtal und der Barad-dûr-Ding, die waren schon geil, die Dinger. Aber Ding, fällt mir das ein, oder hab ich letztes Mal irgendwas mitgekriegt, dass Playmobil nicht so gut geht? Denen geht's all, die ganzen Dinger geht's anscheinend nicht so gut. Lego sind irgendwie die einzigen, die immer noch, die ziemlich stabil sind. Wahrscheinlich, weil du Lego auch an Erwachsene verschenken kannst, gell? Das kann sein, ja. Aber da hab ich jetzt mal etwas gehört, dass Lego ziemlich die einzigen sind, die immer noch, die sogar, glaub ich, Gewinn machen. Ich war als Kind schon auch ein großer Playmobil-Fan. Ich hab so Westernstädte gehabt und so weiter. Das ist die fetteste Burg von alle, das war schon auch geil. Ja, also Kumpel hat viel Playmobil gehabt und Ritterburg und so, das war geil zum Spielen, aber selber wollt ich immer wenn ein Lego haben. Ja, weil ich hab die Playmobil-Sachen hab ich auch schon aufgebaut gekriegt. Weil das ist ja, da ist irgendwie kein so Reiz dran, dass man das selber macht. Nein. Ja, das ist nicht so. Aber die Lego-Dinger waren schon selbst Hand anlegend angesagt. Haben wir's jetzt dann da drin? Pissbacken. Von wo bin ich gekommen? Von da. Where do you go, my lovely? Ein nice Lidl für die. Oh Gott, mein Knack. I wanna know, my lovely. Singen wir mal ein wenig? Nein. Warum nicht? Weil ich kein Geld krieg. Soll ich die nochmal fordern? Soll ich die teebeuteln? Ich hab übrigens auf meinem brandneuen Take That T-Shirt so einen Schokoladenfleck. Nein, das ist sicher Gacki von dem Hund. Wahrscheinlich hat er sich davor einen Arsch mit drüber gezogen. Ja. That at Ragnarok, the gods will face a ship full of their foes, which Loki has steered to Asgard. It carries the fire giants, the wolf that will eat the sun, and all kinds of dark creatures. Surt will join them with his sword of fire. The cliffs will crash, trolls will walk the land, men will tread the road to hell, and the heavens will split open. Hab ich schon Abkürzung freigeschaltet, wie? Stark. Aha. Ich hab eigentlich gedacht, dass das der Endboss war davor. Nee. Geh ich jetzt schon ganz um, oder? Alle, mein Gott, ich bin so brutal. Ich bin so ein Hundling. Ich glaub, dass als ich das damals durchgespielt hab, dass ich da 100 Jahr gebraucht hab, bis ich rausgefunden hab, dass ich da umschauen muss, um das Loch da zum Fokussieren. Ja, da wird halt gar nix so richtig. Hä? Da wird halt gar nix so gezeigt. Da muss man wieder selber sein Hirn ausschalten. Das ist unangenehm. Hallo, Satz zwei gegen einen, so geht nicht. Hallo, ich wollt grad antreten. Ja, sterb jetzt. Ah! Ja, Todesrolle. Jetzt zweimal gehaut. Hau jetzt zu mit dem Fuß, was ist mit dir, du dumme Gans? Brauchst nicht wundern, dass du stirbst und behindert bist. Da liegt ein Cookie. Hoffentlich war's ein Hundeleckerli. Kleines Wurch. So, jetzt. Jetzt geht's net nochmal so einfach wieder vor, gell? Zack, zack. Lass mich. Anscheinend geht's noch einfacher als davor. Hey! Mit Fokussieren geht's noch net. Ich glaub, ich hab's net voll. Ja. Oh, jetzt drück ich die ganze Zeit auf Kreis zum Ausweichen, derweil dass der Fuß tritt. Ja, normal weicht ma doch auch schön auf Kreis aus bei anderen Spielen. Ja, ja, da gibt's was Sachen. Das ganz besonders sei. Wieder. Die kreisen mich ein, das passt mir nicht. Ah. Scheiße, die oben im Schultel, die nerven mich voll. Du musst drehen, ja. Du kommst nicht drum rum. So, jetzt ist hier aber Ruhe. Ah! Oh, unschön. Schön, Coins neu. Ah! Du musst schon, dass er nicht auf ist. Weich halt aus, wieso hab ich ungefähr 46 Mal auf Ausweichen gedrückt, aber sie hat gesagt. Stirbt der irgendwann? Ist nicht so sein Ding, oder? Nein, nein, der bleibt da. Oh Gott! Sag mal, hast du Silent Hill 1 gespielt? Nein, ich hab Silent Hill leider überhaupt keins gespielt. Ach, gar keins? Ah, okay. Also ich hab's zwar damals mal ein wenig angespielt. Warum? Aber leider nie eins wirklich intensiv durchgespielt. Dann kannst du mit dem Remake anfangen. Ja, und es ist halt leider das Remake vom Zweiten. Ja, die hängen ja nicht zusammen, so wurscht. Ja, aber mein Autist, weißt du. Ja, aber das bringt ja nichts. Ist mir wurscht. Kannst ruhig beim Zweiten anfangen. Ist mir wurscht, hab ich gesagt. Anfangen. Das ist völlig egal. Du lass mich jetzt in Ruhe. Komm gleich nach hinten raus, du Rind. Ich glaub, das Einser ist aber auch schwarz und grün, da muss jetzt der Einser besser stehen. Nein, glaub ich, es gibt eine Silent Hill Trilogie auf der PlayStation 3. Ist das Einser dabei? Ich glaub schon. Ist aber meine Sins of Dire mittlerweile. Trilogie und es waren der zweite und der dritte und der vierte. Müsste die, gut, das kann ich jetzt nicht mehr hundertprozentig sagen. Irgendwann, das sind die ersten drei. Auf alle Fälle soll die furchtbar scheiße sein. Das weiß ich noch. Die Trilogie da? Ja, also ja, technisch ist sie scheiße umgesetzt. Da muss ich jetzt mal nachschauen, weil das interessiert mich jetzt. Weil ich mein, dass man Einser nicht gut spielen kann. Oh, jetzt kommt noch mal einer. Schau, gehen wir mal nach. Komm. Irgendwo noch über Treppen. Oder über Brück. So, von wo bin ich jetzt gekommen? Von da. Gehen wir da um. Remastered Silent Hill HD Collection, das ist das, gell? Ja, genau. Das ist kein Einser dabei. Echt nicht? Das ist nur das Zweier und das Dreier. Ist das ein Schwachsinn? Warum hassen sie denn ihren ersten Teil so? Wahrscheinlich ist der technische Unterbau schwerer umzusetzen. Aber das Einser war auch, war das noch auf der PlayStation 1 oder schon auf der 2? Das war auf der Einser. Ah, okay, an dem kann's dann liegen, ja. And when everyone's gone, even the gods will die. We don't want to die. I don't want to die. Senua, stop. Turn back. Stop. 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 Senua, stop. What happens to us? Stop her. Why won't she stop? To die, she won't stop. Stop, stop, stop. I don't want to die. I'm sorry. I didn't ask you to be a part of me. If you don't want to die with me, then leave me alone. Stop. I don't want to die. Please stop. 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 They'll never come back if you go there. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Listen to me, not them. Na, Batman hat's aa gut gefunden auf der einen Seite. They were afraid. Like children. Batman steht aber auf Pegging, haben wir festgestellt. So was I. They made up monsters to fill the void. That doesn't make them real. They made them. Also, das hat ein bissel weird gemacht. Ich hab damals das Einser net gespielt, das Zweier schon. Das Dreier net gespielt, das Vierer schon. Das war irgendwie blöd. Aber ab dem Vierer ist eh schon wieder bergab gegangen, oder? Das Vierer war so halbert gut, bis sie gemeint haben, sie müssen es unbedingt strecken, müssen dann quasi alles mit Backtracking voll machen, dass du einfach alles nochmal rückwärts durchlaufen musst. Okay. Das war dann einfach irgendwann bescheuert. Und ein ganz seltsames Kampfsystem mit ganz komischen Gegnern, wo du Und danach ist es irgendwie bergab gegangen, gell? So, die Grundidee war eigentlich saugeil, wenn du bist da in dem Apartment da drin und da verändern sich immer wieder Sachen. Du kriegst so komische Erscheinungen drin und musst dann durch so ein Loch und kommst immer wieder auf Silent Hill und dann kommst du wieder zurück und irgendwie irgendwas ist komisch passiert wieder. Das war eigentlich ganz geil, aber das ist immer und immer wieder das Gleiche gewesen. Und dann wird's halt irgendwann ein Schmarrn. Ich hab, auf der Wii hat's irgendein Silent Hill gegeben und das war so, irgendwie, glaub ich, so eine Art Zusammenfassung von die ganzen Silent Hill Teile, wenn ich das richtig weiß. Irgendwas mit Shadow Memories oder so. Boah, keine Ahnung. Das, glaub ich, hab ich gespielt. War aber auch nicht besonders. Die haben ja dann, glaub ich, nach dem Vierer haben sie es quasi an Drittstudios abgegeben. Und dann haben da ein, zwei Teile rausgekommen, die totaler Mist waren. Dann ist mal wieder eins besser gewesen. Ich glaub, der letzte Teil ist auf der Dreier gekommen, oder? Auf der Vierer ist kein eigener Teil mehr gekommen. Auf der Vierer ist keiner mehr gekommen, glaub ich, ne? Das war genau auf der Dreier. Und da, meine ich, war's nämlich dann auch schon so recht durchwachsen, hat's damals geheißen. Ja. Ich glaub, Homecoming oder sowas hat noch eins geheißen. Ja, genau. Dann gab's noch den komischen Teaser, den kurz nach dem PT vom Hideo Kojima. Da, wo das dann auseinandergegangen ist. Und genau. Und da, wo der ganze Teaser anscheinend besser war als die ganzen letzten Spiele, die rausgekommen sind. Der war ja, das haben sie dann einmal aufgebrochen, so ein bissel, die Kamera quasi von dem Spiel. Und du hast ja bei dem PT, warst du in so einem Haus drin und hast halt so das beschleichende Gefühl gehabt, dass dich jemand verfolgt. Du hast das aber nie gesehen. Und dann hat halt irgendjemand das so ein bissel gehackt und ist dann quasi, hat die Kamera gelöst und dann ist da tatsächlich die ganze Zeit jemand hinter dir. Echt? Ja, weil du siehst es dann quasi aus der dritten Perspektive und die schleicht die ganze Zeit der Geist nach. Geil. Das ist Wahnsinn. Das sind ja die Playstations, auf denen der Ding installiert ist, die sind ja für sündhaft Geld weggegangen. Ja. Ich hab das auch runtergeladen, aber ich hab's in der Bibliothek gehabt, aber ich hab's blöderweise nicht runtergeladen gehabt. War's Scheiße. weg. It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why? This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother, and the darkness will come for you too. You understand, Senua? Die scheiß lebendig verbrennen, was soll denn das eigentlich? Frechheit. Kann man nicht so asozial sein? I do understand. You cursed me with your own madness. I was just a child. You created this darkness. You created this darkness so you could hide behind it. Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. Ich glaab, du wirst halt en neier Schwitzfleck auf deiner Couch kriegen. Irgendwann kannst du deine Kiste nimmer so oft wenden, dass du es wegkriegst. She didn't defy the gods. Kannst das dann einfach neibeziehen. She defied you. And so you killed her. You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother, who was too weak to fight the darkness and abandoned. Das mach ich jetzt, das Finale. You tortured her. You killed her. You are the darkness. Those rituals, the years of isolation, the pain that still haunts you. It was the only way to fight the curse within you. The darkness is inside you and it will destroy you. You're a liar! No, Senua. The darkness is here. You cannot wish it away. And it will watch as you draw the last dying gasp. I won't let you kill me. Das ist das grande Finale. Ja. Jetzt musst du natürlich aa besonders überzeugend kämpfen, dass das wirklich Gravitas hat, was du jetzt machst, gell? Ja, aber ich glaub, dass ich 48 Mal sterben werd. Schon wieder hinter mir jemand, die Mistviecher. Der hat noch einen getreten, hast du das gesehen? Behind you. Watch out. Ah, sehr schön. Hä? Sehr schön. Ja, da. Ordentlich den Fuß weggeblockt. Zack. Siehst du ihn? Boah. Oh, das blöde. Da waren wir kurz zu früh gesprungen, weil der Zug kam. Hallo, ruhig, Mann. Weg mit dir. Elbow Check. Was ist schon mit Watch Out? Okay. Ja, auf jetzt. Hier schon wieder. I can see through your darkness. You're a liar and a murderer. And if you really are Hela, then I have a sword here that can kill a god. Look at you. Running forward, backwards to a world only for the past. You're making a mistake searching for Dillion. The same mistake that killed him in the first place. Hoppala. Stapsis. I'm trying to save you from yourself. You still believe it is a lie? The plague of darkness, the butchering of Dillion by the Northmen. saw it yourself. You told everyone I was cursed. They believed you. I believed you. Tell me, Senua, where is Dillion's soul if the darkness is a lie? How you saved him? He's here. I know he's here. Dillion, I know you're here. Hold on. Jetzt sin mer schon ganz schön ergrindelt. Jetzt sin mer schon ganz schön ergrindelt überall. Ja, brutal. Was ist das? Oh, jetzt sin se alle zwei, oder was? Stirb. Eieiei. Hey! Hau jetzt weg. Geht's mir gar nimmer genau bei dem Spiel. Was ist das? Alter, das Dämliche halt, dass sie ständig irgendjemand anvisiert. Jetzt is sie auch noch da. Das is ja quasi das Riesenviech, oder? Ja. Die anderen zwei waren die ersten zwei Endgegner. Ach, da hat's auch schon gegeben, ne? Alter. Ich muss schauen, dass du aus dem Weg da rauskommst. Das is ein bissel ungünstig. Ja. Kannst du anvisieren? Nein, ich glaub net. Das macht sie aber automatisch, die dumme Kuh. Auf R2. Was auf? Auf R2. Das da. Achso, den Fokus hast du dazu. Jetzt gemeint, also, fixieren. Ja, das is scheiße, gell? Ja, weil sie mittendrin wegen jemand anderen anvisiert dann. Und auch selber hin und her schalten, das is irgendwie komisch. Vor allem, wenn sie drei oder so haben, dann kennst du gar nimmer aus. Du was? Dillion! Where is he? You're trying to trick me again. Dillion is irgendwie ein seltsamer Name für einen Skandinavier. I know he's here. You took him from me. You have him. Dillion is gone. Dillion is dead. Let him go now. I'm warning you. For what? What can he do to me that you haven't already? Fight me! You betrayed your own father. You betrayed the gods in search of Dillion, in search of love. Look where that's got you. Let go of her back. Let go of redemption. Alter. Let go. Das is jetzt ein bissel viel. Don't let Stirb! the darkness Nicht du. anyone else. Ah! Go of your battle. Alter. Da komm ich nimmer raus. Das is the final battle. Ach, ist das egal, dass du jetzt noch nicht aufs Maul gekriegt hast? Ja, scheinbar. Das ist quasi das schlechte Ende freigespielt. Ich weiß nicht, ob das mehrere Enden hat. Und? Answer me. To confuse me and deceive me. But I know it. I know you have him. I'll give you my life. That's what you want, isn't it? My sword. Take it. I'll be a slave for you. I'll fight with you at Ragnarok. Schaut eklig aus. Aber Thea fehlt. Ein halbes. Ist das sie selber, oder? Ich denk schon. Never forget what it is like to see the world as a child, Senua. Every autumn leaf is like a work of art. Every rolling cloud a moving picture. Every day a new story. We too emerge from this magic, like a wave from the ocean, only to return to the sea. Do not mourn the waves, the leaves, the clouds. Even in darkness, the wonder and the beauty of this world never leaves us. It is always there, waiting to be seen again. This is where my story once began. And so it has to end here, because I cannot see further than this. Follow us. We have another story to tell. Jetzt hat sie die vierte Wand durchbrochen. Mindfucker. Now will be your story to witness. Goodbye. Ja, Mister Napier, das war jetzt grad das Grande Finale, da waren wir jetzt gefesselt. Ja. Heut haben wir uns wenigstens ein bissel auf die Story konzentrieren können, weil du nicht da bist und dei Fotzen haltst. Jetzt wissen wir, woran's gelegen hat. Wir können doch Story-Spiele spielen, aber da muss halt ein Kandidat daheim bleiben. Ja. Was ist jetzt dein Fazit? Ich find das Spiel überragend. Zwar jetzt halt spielerisch ist es jetzt halt nichts Besonderes, aber ich find die Geschichte und das ganze Ding, wie sie da durch, also ihre Dunkelheit überwinden muss, find ich super. Das find ich echt einmal richtig mutig, dass sich da ein Studio und so ein Thema so anitraut hat. Ja, das sowieso, ja. Und ich bin gespannt, wie Teil 2 dann ausschaut und weitergeht. Ich weiß überhaupt nicht, wie man dann Teil 2 machen soll. Ich auch nicht, ich war völlig verwundert, als es geheißen hat, es kommt ein Teil 2, weil das End, das ist eigentlich klar. Sie hat jetzt mehr oder weniger für mich eigentlich da so ihre Dunkelheit überwunden und ist frei, sag ich mal, von ihrem Schmerz. Was machen wir jetzt? Der James Chicken. Wo ist er, James Chicken? Geil. Ja, es ist auf alle Fälle spannend, wie das machen. Ich hab mir jetzt da auch noch nicht reingelesen, ich hab keine Ahnung, wo die Geschichte jetzt da angesetzt ist. Ich lese auch nichts davor. Ich hab mir nur den einen Ankündigungstrailer angeschaut, wo sie das Riesenviech da bekämpfen. Ja, genau, den hab ich auch gesehen. Der war ja brutal. Also das war schon krass. Aber ansonsten hab ich keine Ahnung, was da jetzt auf uns zukommt. Wenn's spielerisch auch noch ein bissel anziehen. Unbedingt, weil das ist teilweise, muss man schon sagen, das ist schon fast ein bissel mau. Ja, also ein bissel eintöniger oft einmal. Ja. Das Kampfsystem hat noch echt Schwächen, finde ich. Da merkst du halt voll, dass der Fokus wirklich rein auf ihren Kopf liegt und so und auf die Geschichte. Das andere ist eher so Mittel zum Zweck. Genau. Einfach so. Weil halt irgendwas musst du tun. Ha, da rinnert's 8 Millionen Grad. Ja, du Fenster auf. Eiskalte Nacht ist draußen. Ja, okay. So. Jetzt hammer 10. Geleck. Jetzt hammer 10. Stehen andere Leit erscht auf. Jetzt kommen die Leit wieder in den Chat rein. Und wir sind fertig. Ja. Hammer noch irgendeinen Blödsinn im Game Pass drin, den man eine Stunde schnell spielen kann? Schauen wir mal, ob wir noch was finden für euch. Irgendein Bullshit. Wart mal schnell. Du mit Leit bespaßen, weil die hören jetzt nix mehr. Was, die hören nix mehr? Nein, ist aus. Du meinst jetzt vom Spiel hören sie nix mehr? Ja. Ah, jetzt meint, wie soll ich die Leit bespaßen, wenn sie mich auch nicht mehr hören? Dummbatz. Ja, wir schauen jetzt mal schnell in den Game Pass rein, ob die irgendwas Brauchbares haben, was wir schnell reinschieben können. Dann kriegt's noch eine Stunde Blödsinn. Und dann ist eh für eine gute Zeit, dass wir ins Bett gehen, oder? Assassin's Creed Valhalla hätt ich da. Ja, deinstallier das einmal schnell. Was haben wir noch? Outriders. Kenn ich nicht, was ist das? Das ist schnelles Schießen, das kannst du nicht. Nein, das kann ich nicht. Ich kann nicht schießen und ich kann nicht schnell spielen. Ich kann nur Sachen, die langsam sind. Schauen wir mal, was haben wir denn da? 48 Mal Fallout. Ich muss ehrlich sagen, ich hab nicht so viele Spiele jetzt. Warum nicht? Selten PC spiele einfach. Ah, okay. Dann schaut's so aus, als würd man euch nimmer bespaßen können. Was ist das da? The Thespian Feast? Hellpoint? Das Hellpoint, das ist so ein Souls-like-Ding, glaub ich, gewesen. Ach so, ja, scheiß Souls-like. Das ist aber schwer. War's das schon? Stanley Parable kann man spielen. Was ist das? Schwer zum Erklären. Ja, Batman, der ist gut. Krawallmaus, bitte um Bestätigung. Was ist das? Was nochmal? Was? Das ist so ein bisschen so. Wie soll man das jetzt erklären? Du bist halt in der Ego-Perspektive und du bist quasi der Stanley und der Stanley arbeitet jeden Tag in seinem Büro und auf einmal ist was anders. Und dann laufst du durch das Büro und dann passieren die ganze Zeit irgendwelche komischen Sachen. Und so ein geiler Sprecher aus dem Off kommentiert quasi gerade sein Leben und er kriegt das so mit und versteht, was der Scheiß soll quasi. Ja, schauen wir mal. Beschreibt dann über das, was du da so tust. Schauen wir noch eine Stunde rein. Oder? Das dauert eh grad 2 Stunden, das Spiel. Ja, schau her. Das ist doch ebbs. Da haben wir's schnell runter, das darf ja gleich erledigt sein. Jetzt warnt einer. Warum wird der gezahnt? Ich weiß nicht. Wahrscheinlich, weil er der schnellste Colt im Wilden Westen ist. Was auch noch geil ist, ist The Ascent. Das ist so ein Top-Down-Sci-Fi-Shooter. Ah, ab jetzt. Nee, ist ein Stanley. Gib uns einen Stanley. Alle, der ganze Chat fordert schon die ganze Zeit einen Stanley. Naja, ich hör's direkt. Das haben sie schon geschrieben. Das haben sie schon geschrieben, bevor wir drüber geschwatzt haben. Kebab-Chefs kann man natürlich auch noch schnell anschauen. Kebab-Chefs, aber 12,24 Euro ist. Ja, das ist nicht wert. Keine Ahnung. Was ist mit den Spenden? Ja, weiß nicht, Leute sind wieder zgnickert da im Chat. Kebab-Chefs. Restaurant. Simulator. Simulator jetzt halt. 12,24 Euro, das sind halt einfach zwei richtige Döner. Ja, wobei der Dönerpreis steigt ja. Ja, aber die Linke fordert ja eine Dönerpreisbremse. Das ist ein Scheiß. Haben wir schon recht. So geht's nicht weiter. So geht's nicht weiter. American Truck Simulator? Wegen Lastwagen fahren? Ja, das tue ich am Wochenende schon hobbymäßig. Das brauch ich jetzt nicht noch spielen. Ja, wenn's grad einen Fünfer kosten. Was ist jetzt mit dem Stanley? Da ist der Balken. Da ist der Balken. Der ist ja zumindest schneller als der Koppelbalken von deiner Zimmerlampe, oder? Definitiv. Und weniger auffällig. Oh, Hades 2, den woken Scheiß, den kannst du gleich mal melden einmal oder so. Ja. Ja, und was ist das Spiel? Montag ist jetzt wieder Kassetten-News bei uns ab 7. Also, gell, nicht vergessen. Wer da nicht dabei ist, der weiß einfach net, was los is in der Kassettenwelt. Hast aa die News, die verzählen sie net da herinnen, die verzählen am Montag. Killing Floor 2 dät grad 1,34 Euro kosten momentan. Ich hab mir jetzt so Dragon Quest, na, doch, Dragon Quest heißt die Reihe, gell, die der Toriyama, wie heißt der, Akira Toriyama, der Dragon Ball Schöpfer? Dragon Ball Schöpfer, Akira Toriyama, glaub ich, hat er geheißen. Ja, genau. Da war jetzt auf alle Fälle auch eins im Sale auf der Switch mit den Goldpunkten, was du nimmer hast, für 1,50 Euro. Das neunte oder das 10., das hab ich mir jetzt mal runtergeladen, aber ich hab's nicht gespielt. Das nehmen wir auch noch schnell mit, Broforce. Broforce, das schaut schon gut aus. Das ist geil. Ja, tu es. Das kostet 3 Euro, das nehmen wir und holen wir uns schnell. Da können wir auch noch einlunzen. Gib ihm. Gib ihm, dass die Leute ihren Stanley noch kriegen. Hauen schon wieder alle ab vom Chat, jetzt haben wir schon wieder grad noch vier. Was waren wir davor? Acht. Weiß ich nicht meine Passwörter auswendig. Kein Mensch weiß seine Passwörter auswendig. Das ist eh nix. Scheiße. Weiß er seine Passwörter schon wieder nicht auswendig. Kann man das nicht anders auch machen, oder? Nee. Was hast du morgen wieder vor, Krawallmaus? Wir machen eh grad noch eine Stunde, haben wir gesagt. Bis um 11 Uhr, länger machen wir halt auch nimmer. Dann ist Ruhe, dann ist Schicht im Schacht. Schauen wir mal noch kurz beim Stanley rein. Und dann heben wir uns den Rest vom Stanley, heben wir uns dann immer auf, sollten wir wieder mal irgendwie zu früh fertig werden. Ja, wir haben schon, das als nächstes gespielt wird. Und zwar wird es Senua's, wie heißt die Fortsetzung? Hellblade 2. Hellblade 2 auf alle Fälle sein. Also wir spielen mal, wenn jetzt rausgekommen ist, noch die Fortsetzung von der Senua. Rammstein in Dresden, ach ja, ich wollte jetzt grad sagen, das war doch schon, aber die, ich mein, die haben ja auch in jeder Stadt sechs Konzerte hintereinander, gell? Ja, das ist Wahnsinn mit denen. Auf alle Fälle Senua Teil 2 wird das nächste sein. Und dann schauen wir, dass wir mal wieder irgendwie was finden, das nur blöd ist. Ich tät jetzt fast Broforce spielen, weil das ist ein bissel griffiger. Stanley muss man wieder so aufpassen. Okay. Weil das ist einfach nur ein geiler Pixel-Shooter. Ja, du Broforce, seine. Jetzt ist Spiel. So, jetzt wird's doch Broforce statt Stanleys Pimmel, oder wie wird das heißen? Stanley Pimmel. Stan Pimmel. Lay. Haben wir quasi umtäuscht und jetzt sind wir doch anders abgebogen. Kampagne, können wir auf jetzt. Haben wir das? Was ist das für den Iron Bro? Vielleicht sogar? Spiele die Story, ohne durch die nervige Geschichte gestört zu werden. Duell. Ja, ja. Mal schauen, geht der? Der geht wahrscheinlich nicht. Jetzt gibt's ein Duell. Zeit für ein Duell, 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 Duell. Ist das gut so? Das ist sehr angenehm. Hab ich zwei Controller, der funktioniert, das ist die Frage. Haben wir gar nicht zwei Controller, wow. Ich bin halt meistens ein. Es tut mir leid für dich. Ja, ich mag storybasierte Spiele auch gern, aber es ist ein bissel schwierig im Stream, sich wirklich auf die Story zu konzentrieren, weil du halt miteinander ratscht, weil du mit dem Chat ratscht und so. Weiß ich nicht, ob wir das zu oft machen werden, so storybasierte Spiele. Vielleicht einmal allein hinsitzen und dann sag ich, halt's alle euer Maul. Schaut's zu und haut's ab. Aber ja, jetzt kriegst du auf alle Fälle erst einmal ein Storyspiel. Das is aber schön von dir. Jedes bayerische Musketier wollt eigentlich selber zocken, aber hat lieber uns zugeschaut, weil's ihm Spaß macht mit uns. Ehrlich, hat der die ganze Zeit zugeschaut jetzt? Ja. Stille Genießer. Das is schön. Was hättst du dann gezockt heut? Also wir versuchen mal grad einen zweiten Controller zu aktivieren. Der Seppi hat da wieder mal einige Schwierigkeiten. Ja, so spontane Aktionen bin ich überfordert. Das glaub ich nicht. So. Oh, der is ja voll Homo. Das ist der Google Stadia Controller. Das is ja ekelhaft, das Ding. Hat den bei Google jemals jemand in der Hand gehabt, bevor sie es hergestellt haben, das Ding? Google Stadia, das gibt's halt nimmer. Das hat vielleicht mit damit zu tun. Alles. Falle, war's dei Schuld. Du hast die ganzen letzten Stream Fotzen offen gehabt und hast irgendwie uninteressante Geschichten verzählt. Unangenehm. Der Seppi sei Hund hat vor lauter Wut danach noch irgendwo hingeschissen. Das ist einfach gelogen. Nein, das stimmt schon. Horizon Forbidden West ist der zweite Teil, oder? Da hab ich den ersten gespielt, aber ich muss sagen, das hat mich nicht so. Geht bei dir was? Nix oder so. Das hat mich nicht so catchen können. Bei dir geht nix? Nope. Verdammt. Laut und leise ausgemacht. Was hab ich denn da? Ein Haufen geht schon hin. Depp. Was hab ich jetzt da? Weiß ich nicht. Oh my gosh! Nice. Aber der, ja, Senua ist fertig. Jetzt darf man noch schnell versuchen, kurz Broforce zum Spielen, weil wir noch bis um 11 Uhr ungefähr gezahlt werden. Ah, nee, die. Nur mal spielen. Ja, Seppi spielt dabei allein. Wir wollten jetzt gegeneinander spielen, aber Seppi spielt lieber allein. Wenn wir uns einfach abwechseln. Ja. Schwierig ist brutal. Nimm zurück, weil das war, weil, Entschuldigung. Online hosten. Nein. Mich nervt das Kabel so viel da. Super schönes Kabel. 3, 2, 1, go! Krasser Gott. Ich hab das auch noch nie gespielt, aber das ist halt so mit Rambo und Chuck Norris und so. Ja. So, wo bin ich denn? Wo muss ich denn hin? Das weiß keiner. Keiner sagt mir irgendwas. Schieß mit Vögel zusammen. Da is eins, fliegt da hin. Ja, so offensichtlich, da schon hin. Oh. Seit 25 Jahren. In Wiedman. Wie geil schaut das aus. Kann man das sehen? Aha. Bömmchen. Oh! Scheiße. Seppi, herzlichen Dank vom Bayerischen Musketier. Wegen dir is er auf Robocop Rogue City gekommen. Gerne, super Spiel, gell? Das ist übrigens das erste und einzige Spiel, das ich platiniert hab. Irgendwann ist immer das erste Spiel und dann bist du drin in der Sucht. Nein. Okay. Die Freunde halt. Speichert halt. Oh Scheiße, das waren Bomben. Was tust du mit ihm? Da schau her, So. jetzt wieder raus. Was kenn ich nicht? Wenn's Broforce meinst, nein, das, also zumindest. Bromando. Joins the Battle. Zumindest hab ich's noch nie gespielt. Ah, schau, jetzt bin ich anderer. Alter! Der Luft. Du kannst wieder speichern, vielleicht kriegst du noch mehr einen. Yeah. Ah, der wechselt jetzt hin und her. Stark. Ah, Brothers kenn ich nicht. Das war einmal ein cooles Koop-Spiel. Oder ist das überhaupt ein Koop-Spiel? Weiß ich nicht. Bin ich gar nicht sicher. Ich glaub schon. Ich glaub, dass man diesen. Das ist schon so aggressiv, das Spiel. Das da? Aber wie Brüder, oder wie? Ja, das sind. Das wär nie. Ist es der, echt? Weiß ich nicht. Ich mein, auch ganz schön wie Brüder jetzt. Aber die Level sind eh recht kurz, da können wir uns ja schön abwechseln. Wo tu ich was? Sag ich doch nicht, das findest du schon aus, das ist nicht so kompliziert. Das ist geil. Oh, Mister. Zack, zack. Sagst du en Anscheer jetzt? Naa, ich spann an. Ach so. Was ist denn das da? Ein Schild. Das ist aber eine schöne Spielmechanik. Okay. Heia! Da kannst du gleich mit dem Messer kannst du dann aufhangeln. Was ist denn das da? Nix. Da sind zwei aufgespießte Köpfe. Okay. Simple as that. Ah, Miracle. Yeah. BA Baracus. Stark. Ja, Brothers Remake kann man im Koop spielen, sagt der. Okay, da unten ist man tot. Das kann man auf alle Fälle mal tun. Wo ich immer ein zweites funktionierendes Kabel finde. Jetzt bin ich wieder Baracus. Ja, sicher. So ein Mist. Das ist nur gut. Ja. Der hat alles richtig gemacht. Komm her. Vor allem ist geil, wenn du Flammen schnappst, dass du hörst. Wie war das so, wenn du das allein gespielt hast oder was, hast du mit einer Hand den einen Bruder, mit der anderen Hand den anderen gespielt? Ah, ich hab zwei Gegner übersehen, das wird auch nicht zählt. Ah, das ist natürlich schwach. Ah, bin ich schon raus, mag ich gar nicht mehr weiterspielen. Hätten sie mir vorher mal sagen können. Ah, schön im Oberfliegen drauf. Ui, ich kann nicht nach unten schießen, aber ich kann ein Bömbchen schmeißen. Ein Bömbchen? Oh, das war nicht so gut. Muss ich selber springen? Jetzt fliegt fast. Ja. Geht's weiter? So, da oben. Da oben ist noch ein Gegner. Den darf man natürlich nicht verpassen. Das sind mehrere Gegner. Das ist ein Selbstmordattentäter. Schau da. Holen Sie schon, Davy. Oh. Fuck. Pass auf, da kommt. Ja. Völlig irre. Selbstmordattentäter, so. Ah, Rudi. Kiste. Wie verbombt mich? So, Fassel. Nervt das Kabel. Oh. Boah, leck. Das brennt aber mal. Was meinen die für uns, Brothers? Das ist das mit dem Game und dem roten Mensch, gell? Ja, Tale of Two Brothers, das sind zwei Brüder, ein großer und ein kleiner. Ja. Ja, ich hab grad gesagt, die linke Hand, der eine Bruder und die rechte der andere. Ja, ich glaub, jetzt sagt mir das Prinzip nämlich schon was. Da hab ich mich immer gefragt, wie das zum Spielen ist. Das hat sich irgendwie komisch angehört. Geiler Anzug, Davy. Das war der Davy, oder? Da unten ist auch noch, unten sind noch Gegner. Da kann ich leider noch nicht mitkommen. Haha, stark. Hupfen. Das ist das Spiel. Worms. Das ist grad mitgeflogen. Oh, du hast auch nicht übersehen. Ich hab übersehen. Verdammt. Geiler Soundtrack. Der ist wild. Sau gefetzt. Das ist ja Achterbahn. Da, Mega Bro. Ah, stark. Fang das. Das ist gut. Boah, da hab ich auch geschossen. Dreckschwein. Das sind so leben lassen. Da liegt unser MacBrover. Geil. Steh auf! Ja, der ist hier, oder? Da kann man nichts mehr da. Ja. Du bist denn da unten, gell? Was ist mit dem? Yeah. Boah. Dreckschwein. So geht's echt net. Nach oben kann ma net schießen. Das is geil geschrien. Das is gut. So ein Mist. Boah, fuck. Das ist ein bisschen 42 meines Lebens. Man kann sich selber sprengen. Ja. Ich habe gelernt. Der kann net schießen, oder? Der kann nur Dynamit umeinander schmeißen. Ja, das ist gar nicht. Kann irgendwie was basteln vielleicht? Geh rauf, du Depp. Alter, was passiert da? Scheiß Bruisers. Ah! Was willst du denn jetzt da? Willst du den jetzt umhauen? Ja, ich wollt dem Ding geben, weißt du. Alter. Und schon vor allem da. Wow. Ist das, ne, Mario? Uja. Stark. Heavy Metal. Alle zurück. Alle. Gebiet abgeschlossen. Cambodia. Cambodia. Flieg ein nach Cambodian. Geht's jetzt ab. Boah, fix. Das war wieder Selbstmordattentäter. Befrei dich, Bär. Mit der Schultertaste kannst du. Was bist jetzt? Machen wir mit ihm jetzt halt R1. Also die spannen einfach alle an, oder? Machen alle den gleichen. Da kommt immer wieder einer raus. Herrlich. Das Spiel war früher so initiiert worden. Ja, Wahnsinn. Ah! So geht nicht. Oh, der Brain. Spann an. Bombe. Das bescheuerte Geschrei von denen. Nein! Bist du ein Gickerl? Ah, es ist ein, holen Sie sich die noch. Nein. Doch. Ist er? Sind Sie interessiert? So ein Mist. Haben wir kein Gickerl mehr? Alter. Alle. Los ist es. Humi, Humi, Humi. Wie es jetzt reißt. Geil. Oh. Websen, da musst du hochgehen. Das kann gefährlich werden. Vielleicht kannst du auf dem Steuerkreuz irgendwie wechseln, die Charaktere, die wir haben. Na, da kannst du ja steuern. So kannst du pumpen. Na, da ist nichts mehr. Jetzt gleich die ganze Bude zusammenbombt hier. Wo Wo is denn der überhaupt drin? Six. Nein! Oh, fuck! Ah, Gott sei Dank, der scheiß McCrow, der Idiot. Der is echt behindert. Oh. Das Kruzifix. Dann kannst du das Ding umschießen, nach links, glaub ich, fliegt die. Was, nach links? Das Ding da, wenn's, musst du nach links fliegen. Oh. Ah, toll. Eigentlich hätt ich gemeint nach rechts sowieso die ganze Zeit. Kann schon wieder einer kein Blut entziehen. Was? Drinnt's rein, wenn ich schon wieder her. Oh, lecker. Nein! Oh. Ja, nein. Super. Bist du der Blöde vom Fackelmarkt, der garantiert. Oh. Alter, der geile Witz, dass sie mit dem Messer da aufgeglitscht sind. Wieder, der Florian is da. Servus, Florian. Grüß dich, gut. Falsche Richtung, seh das. Hat dich der Ruf der Broforce aktiviert, oder wie? Ja, auf alle, da kommen alle Bros jetzt. Er is nämlich der Brodion. Jetzt wird wieder gesabbelt. Scheiße. Stark. Was is da los? Oh Gott! Oh. Sag jetzt zusammen. Das is gut. Das is fast so gut wie Hotline Miami. Ah, das is so ein Top-Down, ein richtiger Top-Down gewesen, oder? Wie GTA früher. Und das is sauschwer. Ja, ich hab das nur kurz ein bissel angespielt. Pass auf, das sind Suicide-Bomber. Du, egal. Ich hab das durchgespielt sogar, das erste. Echt? Ja. Gibt's da schon mehrere Teile? Zwei gibt's, glaub ich. Okay. Aber das is richtig geil, mit dem fetten Soundtrack. Jetzt kommt schon wieder einer und fordert Geld von mir. Hey, du bist bei uns im Chat, du musst uns jetzt mal was spenden. Ah, stimmt, ja, du kriegst ja Geld von mir. Warum schuldest du die Leute schon wieder Geld? Karten für Future Palace. Schick mir noch mal deine E-Mail-Adresse, das weiß ich nicht mehr. Jetzt aber. Oh, schön war's. Ja, was soll das? Ich mag mit dem nicht. Kannst Kickerl schmeißen. Drei Stück an der Zahl. Was hat denn er? Er hat kein Messer. Was? Das ist kein Messer. Keine Ahnung. Schon ein Kugelschreiber. Voll in den Hintern geschmissen, dem Idioten. Ja. Oh! Das ist ungeil. Ist mit euch? Da. Oh Gott, meine Nase juckt mich. Das ist unfair. Ah! Du willst jetzt was? Ja. Ja. Tschüss. Ah! Wow. Gescheitert. Alter! Das ist ein Beschiss. Ah, das sind Fallsteine. Da oben war Suicide Bomber. Okay, man kann da durch den durchschießen. Ja, man kann da durch alles schießen. Kommt's gar nicht erst da. Obacht. Oida! Bro Dredd! Jetzt geht's ab. Doppelwummer. Kommt jetzt gleich. Ich glaub, ein Hotshot. Was is denn das? Ein Hund. Fuck! Du Saben. Bastard. Hat's mal so ein Spiel gegeben, wo hat dann mal eine Koop, einer is ein Engel, der andere ein Teufel. Echt? Sagt mir gar nichts. Hab ich auch noch nie gehört. Sicher erfunden. Trinkst du? Yep. Was wir auch unbedingt noch spielen müssen, ist das Bud Spencer und Terence Hill. Stimmt, ja. Beziehungsweise den zweiten Teil. Der soll ganz gut sein. Da hat man Bier dazu gekriegt auf der Gamescom. Das ist natürlich ein Verkaufsargument. Das Spiel ist wahrscheinlich nie rausgekommen, weil ihnen das Geld ausgegangen ist. Lauter Freibier. Das geile Geschrei. Leck. Wie du jetzt batzen kannst. Was war das? Ich glaub, dass das Minen sind oder so, wenn du da drüber gehst. Ah, oh ja, genau. Sapperlot. Ah, das war gut. Haust du ab? Weg mit dir. Bin schon wieder Lastwagen. Ah, ist schon hier. Leck. Kann ich die jetzt blitzdingsen alle, oder wie? God's Trigger hat's geheißen. Bud Spencer Slapping Beans heißt das anscheinend, das wir spielen sollen. Das ist ja so ein Sidescroller wie Turtles, oder? Ich glaub schon, ja. Alter, was ist das für ein Ding? Ach, das ist der Mini. Das ist die kleine Pistolenfeuerung, ja, ja. Da haut's jetzt auch nach hinten, oder wie? Ja, voll. Ah, ein Kruzifix. Auf Rise of the, was ist das noch? Rise of the Ronin, ich weiß nicht so recht. Wir haben jetzt mal in das Nioh ein bisschen reingeschaut. Das ist ja auch von denen, wie heißt das, Team Ninja, oder? Ja, Ninja Theory ist Hellblade und genau. Und ja, ich weiß nicht. Also wenn ich jetzt irgendwas mit Ninjas spiele in nächster Zeit, dann wird das Ghost of Tsushima sein. Das möcht ich ja so gern spielen, aber ich hab einfach keine Zeit. Ghost of Tsushima? Das hat mir so gut gefallen. Ich mag jetzt so Samurai-Geschichten einfach, weil die so Ja, ich bin da auch voll, also mit Japan-Zeug hast du mich sofort an die Eier. Pass auf! Boah, der lebt ja noch, der Sack. Loch, der Dreck. Mistsau. Geht's ab hier? Jetzt kommt der eigentlich noch. Nein! Nein! Was wär er denn da grad haben, mit was er sich da einhält? Das wirft schon so weit, der Depp. Das ist scheiß MacGrover. Gott sei Dank. Soll ich die nochmal füttern, jetzt hätte man mehr Zuschauer. Gute Shotgun. Da rührt sich wenigstens was. Nein! Was ist denn jetzt da? Schwachkopf. Geht links auf. Wo links auf? Da oben kraxeln oder was? Ja, freilich. Deswegen muss ich dir alles vorsagen. Alle? Pass auf, Minen, gell? Nix. Ah, da unten ist noch, gell? Ja, ich hab schon mal angespielt, Ghost of Tsushima, und dann haben wir leider nicht weitergespielt. Aber es ist auf alle Fälle auf der To-Do-Liste. Jetzt lass mich erst mal Final Fantasy 7 fertig machen, bevor ich die nächsten 100 Stunden Klopf reinhau. Haha, Schwachkopf. Alter. Warum bist du eigentlich so scheiße? Das ist doch so, sind wir so ganz zusammengebracht. Geschissene Hund zusammen. Ja, da ist wieder die. Geil. Alter, hast du den letzten Men in Black Film gesehen? Was ist denn der letzte? Der mit Chris Hemsworth. Nein, den hab ich nicht gesehen. Hab ich den gesehen? Wie heißt sie gleich wieder, die die Valkyrie in die Marvel-Filme spielt? War der, weiß ich nicht mehr. Irgendwas mit Thompson, oder? War in 3D, oder? Frag mich, ich hab den da, ich hab sogar im Plattling im Kino genommen. Nein, den hab ich daheim gesehen. Okay. Den hab ich im Kino nicht gesehen, Gott sei Dank nicht. Ja, war furchtbar. Ja, Riesenhaufen Scheiße. Unfassbar. Jetzt hat mir der Dreier schon gar nicht mehr so gut gefallen, muss ich sagen, aber den hast du zumindest noch anschauen können. Als nette Unterhaltung für zwischendrin. Aber der Vierer, das ist echt eine Frechheit gewesen. Um ehrlich zu sein, war eigentlich nur der erste gut und so richtig gut war der auch nicht. Jo. Naja, weil wir Kinder waren. Jo, immer noch. Evergreen. Wahnsinn. Das ist real. Ich hab die ersten zwei hab ich mögen. Aber ja. Ob die heute noch funktionieren, das war echt gut. Müssen wir vielleicht wieder mal anschauen. Ja, wenn wir das Level nicht schaffen. Wenn ich mit McSchuler oder so machen muss. Also mit Grover. Boah. Hat tatsächlich alle Gemüse. Immer schon wieder. Scheiß Suicide-Bomber. Haben wir jetzt was? Ein Lastwagen steht noch. Hör mal das Leben. Du bist gefeuert. Dirty Rory. Geil. Wer ist eigentlich der Typ, der das einschmatzt? Der hat die beste Stimme auf der Welt, oder? Ja, alle Fälle. Oh, da muss er nachladen, weil er noch sechs Schuss hat. Der Vollidiot. Ja, hallo, es ist ein bisschen realistisch, das Spiel. Der Typ war geil. Nein. Er ist zwar geil, aber das Blöde, dass du Team bist, gell? Ja, das ist ein bisschen unangenehm. Hast du das schon erledigt, ja? Mhm. Gott sei Dank. Warum fliegt das eigentlich nach oben? Kann man das vielleicht umschmeißen? Keine Ahnung. Dass man das in die Richtung legt, wie man es braucht. Das sollte man probieren beim nächsten Mal. Ah, ja, das muss ich schon wurscht. Das ist immer wieder lustig. Ey, Sesselberger ist wieder da. Schimbo noch dran. Schon, genau. Blutgrätschen verteilt. Jetzt können wir noch. Der Mark Broselmann. Müssen wir ihnen jetzt alle Bro-Namen geben. Der Brorische Musketier. Never Broven. Nein. Der Schwachkopf. Kruzifix. Warum muss ich immer alles machen? Ah! Ich hätt mich gleich am Anfang was gesprengt. Was soll denn das jetzt? Hat jetzt der den gefressen? Ich weiß nicht. Hat's ausgeschaut. Alter, ja, das ist eigentlich stärker geworden, gell? Ja. Wieder Katschi Schwarzenberg. Ja, guter Mann, guter Mann. Wer ist das? Kenn ich nicht. Fußballer von 1970. Ich will nur mal ein bisschen losspannen. Dann hört das auf, das Loch hat sich irgendwann gesprengt. Das wird nicht langweilig. Wie viel mehr Granaten rein, oder was? Noch keine. Doch. Das reißt uns doch nicht gleich, wenn die uns die reißt. Das ist ja ein Ding, das ist Gelenkgranaten, ja. Offensive bist du vielleicht. Als Stürmer, Verteidiger und Grätschen ist eh das Beste. Nicht, dass das Loch sprengt. Ah, jetzt mach ich nochmal. Du musst alle umbringen. Ja, aber wie denn? Ah. Okay. Hat halt jetzt nix gebracht. Der Wille war da. Boah, leck Mistsau. Jetzt, Ja, ich hab unter Einsatz meines Lebens hab ich das jetzt gemacht. Was? Jetzt kannst du nochladen bei sechs Schuss, gell? Musst einkalkulieren. Oder hast du Molotow-Cocktails? Muss man denen vielleicht immer am Boden wegschießen, den Ich glaub auch, ja, das hat jetzt so ausgeschaut. The never broken is offended. Irgendjemand hat sein Gender assumed. Heya! Okay. Das nervt ein wenig, das Level, gell? Oder wo so stehen, das Level, das ist ein wenig nervig. Ah! Okay. Flammenwerfer. Schon wieder einer. Mist schon. Eieiei. What the fuck is happening? Endlich wieder normale Leute. Dreh dich um! Er spielt mit seinem Spitzel. Ich hab ihm in den Kopf geschossen. Da muss ich wieder fetter, gell? Gib Obacht. Bodyshaming. Alter, der lebt noch. Jetzt noch. Was hat denn der? Ah, der wirft dann, der Wurfmesser, gell? Ah. Oh, fuck. Hausmeister Krause gibt er sich. Alter, wo läuft denn das noch? Alles für den Club, alles für den Dackel war das, oder? Was? Alles für den Club, alles für den Dackel. Ja, genau. Man kann sprinten. Da unten ist noch so ein Typ. Ah. Oh. Tanzkurs haben sie gehabt. Was ist denn da schon wieder mit Tanzkurs? Das geile rote Auge. Mit der, du Sau. Außen voll. Okay. Boah, leck. Boah. Stark. Kann da eigentlich nichts passieren. Nein, nicht. Ich möchte das nochmal machen. Weiß nicht. Jetzt leicht was. Aber das heißt eigentlich nur, dass es nicht mehr geht, glaub ich. Das hast verkackt. Das ist weg. Haha, der ist aufgespießt, schon. Das ist voll den Rückdrall. Was hat er denn da? Gatling Gun oder was ist denn das? Ja, ja. Und du schießt nicht sofort. Ja. So macht man das. Ja, gut, mit der Gatling, ja. Ja, weil ich jetzt einfach. Oh, das gibt's auch lassen. Unschön. Zwei. Was? 9 März. Na ja. 3, 2, 1, go! Bin ich 1 Sekund drin, dann bin ich schon wieder der Depp bei dem Bro Guyver. Ich bin nur der Gegner. Der Bro Guyver kann nix. Oh. Ja, es kann ja net dei Problem sein, wenn die andere Leut heiraten, oder? Deswegen muss ich net tanzen. Lauter zusammentanzen sind die Leut. Da oben ist irgend so e Army-Box, ist sicher gut. Schieß zusammen. Wo man selber schießen, das Ding explodiert jetzt auch. Da ist irgendwas Cooles. Munitionsbox. Was wär denn da drin drin? Ah, deine Munition, also. Aha. Schön. Richtiger Mindfuck jetzt, dass in der Munitionsbox Munitionszeug drin war, gell? Das ist jetzt crazy as fuck. Schnell, geh auf, wir schießen zusammen. Nein! Dieses Scheißding. Aber ich glaub, mit seinem normalen Schuss, glaub ich, sprengst du selber nicht. Das ist ein normaler Schuss. Ja, aber mit dem sprengst du nicht, oder? Ja, irgendwie schon. Hochzeiten sind allgemein für den Arsch. Das ist die gleiche Scheiße. Jeder heiratet gleich wie so Behinderte. Keiner macht mehr Opferungen oder so auf Hochzeiten. Good old days. Jetzt ist keine Ami-Flagge auf der Box dran. Na, klar. Jetzt verarschen sie sich, da setzt sich irgendein Scheiß drauf. Oder gar nichts. Das macht ganz schön der Fix. Oh, Himmel, Vater, schon, aber weißt du, du glaubst, wenn du die Zeit sechst, ja, Kruzifix. Wenn du nicht mehr magst, dann sag's halt, dann hör mal auf. Ich bin überengagiert jetzt. Das ist einfach, wird's einfach zu viel jetzt. Schnell zu viel. Aber am Kopf bleiben schon, gell? Das ist voll verrückt. Wo ist das jetzt? Ah. Ja, passt. Wo kann ich mehr mit? Wo? Haut's ab jetzt. Das ist super. Schon von unten sehen wir die Bestie. Seh. Ist ja geil, dass im Hintergrund Baum und so weiter mitwackeln, wenn ich zeige. Also, dass das alles ein bisschen lebendig ist. Echt? Das hab ich gesehen. Ja. Geht's runter oder was ist? Nix, keiner entscheidet irgendwas selber, ich sag das. Ah. Da musst du jetzt aufpassen, wenn du schießt nicht gleich. Macht mir nix. Haut sie da zurück. Geiles Laufen ohne Kopf. Ah. Yeah. Cool. Ich glaub, wenn du da mit dem, da wo du mal Granaten wirfst, da dasht mit dem nach vorn, glaub ich, und schnetzelst da ist einfach drüber. Wohlig. Genau. Jetzt hast du's ja grad noch zweimal. Uah. Bist nervös geworden. Ruhig bleiben, Brauner, ruhig. Zefix, da erwischt er mich noch, die Sau. Gretchen. Vergiss ihn da unten nicht, den Teufel. Da unten ist auch noch einer. Gott sei Dank. Alle haben sie ihm gesagt. Wer meinen Namen klaut, hat keinen Titel verdient. Oh. Ganz genau. Nur ich hab's verdient, sonst keiner. Nein. Boah, das is ein Idiot. Kruzifix. Leg se mal hie. Das is eigentlich der beste Charakter, du musst nur richtig steuern können. Ah, das is der Profi, Bro. Ja. What? Au, Zwick. Boah, fix. Ah, jetzt hammer en guten Mann. Ah, mit Molotow machst du fertig. Ich seh's schon so. Hammer da mehrere? Ganz. Ach, is unangenehm. Was aa mal geil war zum Streamen, was mer im Stream spielen kann, was gut funktioniert hat, das war Zombies Ate My Neighbors. Ja, genau, das stimmt, das kann ma aa zu zweit spielen, gell? Ja. Oh! Das hab ich sogar auf dem originalen Super Nintendo da, aber ich weiß nicht, ob er den. Ja, es war in der Switch Online-Ding drin. Ah, die Kisten kannst du aa schieben, schön. Ja, geh. Hey, Idioten. Halt dei Maul. Du jetzt dei Maul. Warum is da jetzt a Fassel umgelegen? Alter, da hauen se sich mal oba. Easy peasy lemon squeezy. Hast grad den richtigen Bro, den richtigen Start. Arme, Halbe sind immer besser als Maßen. Bist du wieder drüber, hab's gleich geschafft schon, gell? Ja, das is richtig gemacht. Oh, leck mich am Arsch. Irgendeine Behinderung in der Schulter. Arstotzka. Was für ein Volk bist denn? Und dies. Das ist ja Wahnsinn. Oh yeah. Der Brobocop. Beste. Ich hab mich die ganze Zeit gefragt, was wir noch kriegen. Das kann man noch kriegen. Auto 9. Schieß. Wie viele Stunden hast du für das Robocop-Spiel gebraucht ungefähr? Ach, cool, 20. Nein! Der frisst ihn schnell schon zusammen. Wichser! Ich kann nicht schießen. Ach, das ist der. Wichser. Ich kann nicht schießen. Beißt den Robocop umeinander. Beißt er sich die Zähne aus. Achso, per Körper jetzt halt. Ah. Hab ich schon mal irgendwas gehört davon. Oder ich verwechsel's mit Bergkarabach, ich weiß jetzt nicht. Da unten is ein Leben. Yeah. Wird immer weitergehen. Fangen die den? Nein, das ist zu gut. Alter! Einfach durch meine... Nein. Ja, kann man sich beide gegen den abschießen, je nachdem. Es kommt drauf an, wie. Ja, ich hab auch einfach keinen Bock mehr auf Massenvolksfest, das ist einfach nur asozial. Ich hab keinen Bock mehr auf Volksfest, wenn ich ehrlich bin. Das kommt auch noch dazu, dass ich jetzt nimmer so viel Bock hab, wie ich schon mal gehabt hab. So auf ein, zwei würd ich zwar gehen, aber so wie früher, wo man das ganze Wochenende durchgehend nur am Volksfest sitzen hat müssen. Da ist der Volksfestkalender durchgegangen worden. Ja, genau. Und dann ist jetzt Scheißkaff gefahren worden. Pfui Deiwel. Nein. Lustig war ja das Wochenende. Ich glaub, dass heut sogar der erste Tag ist vom Bolstinger Volksfest. Ja, das kann sein. Aber da war schon so. Am Sonntag wieder alle eskalieren mit Moos. Moos ist so toll. Moos. Da stehst du ab 10 Vormittag in der Kotze. So toll. Das muss mir mal einer erklären, was so toll sein soll. Keine Ahnung, wenn ich die Videos aber sehe, was Türen nach innen, die nach außen aufgehen, nach innen aufdrucken und stürmen ein oder zum Tisch gegangen. Also, tut mir leid, aber es ist der behindertste Scheißdreck, den ich jemals gesehen hab. Ich kann leider noch nicht mitkommen. Warst du schon mal im Moos? Aha. Ich glaub nicht. Also, einmal oder so, glaub ich. Auf Moos bin ich nie gekommen. Nein, stimmt, ich war auch nicht. Ich wollte mal müssen, aber dann hab ich doch keinen Bock gehabt. Dann waren wir schon. Bin ich heimgefahren. Krawallmaus, gute Nacht, Wiederschauen, schön, dass du da warst. Montag, 19 Uhr, Kassettenschmalz. Anwesenheitspflicht. Ah! Ist recht scharf, der Teufel, oder wie? Nein, aber schnaufen soll man nicht trotzdem. Ist recht scharf, der Teufel, oder? Wow, das war unintelligent. Heia! So, du bist Teufel. Heia. Nein! Was ist mit euch? Ja, da hab ich nicht alt werden müssen. Ich hab die Massenthematik noch nie so richtig verstehen können. Das hat mich schon mein ganzes Leben lang aufgeregt. Schon mit 3. Ah! Ich muss sagen, ich hab Volksfeste früher schon überhaupt nicht gemocht, dann hab ich es eine Zeit lang geil gefunden. Und jetzt mag ich es wieder überhaupt nicht. Ja. Das ist ganz komisch. Ich kann ja den ganzen Trachtenscheiß nichts mehr abgewinnen. Finde ich alles ganz furchtbar. Ja, Trachten, ich mag zwar die Lederhosen, aber grad die kurze. Ja, die mag ich schon aus Prinzip nicht. Aber ich mag die Hemden nicht. Die sowieso. Hab ich zwar dann auch eine Zeit lang, ein paar Jahre mal angehabt, aber eigentlich hat's mich nur genervt. Geht's nicht, da bleiben. Eigentlich hat mich Hemd immer nur genervt und jetzt mach ich, wenn dann kurze Lederhosen, irgendein Shirt dazu. Ich mach immer Bavarian Horror Streetwear. Der hat ein menschliches Schutzschild gerade gehabt. Aha. Ja, wir haben uns früher auch einen Tisch reserviert. Das war das Höchste. Aber irgendwie, irgendwann hast du einfach alles gesehen und erlebt in dem scheiß Volksfest, dann geht nichts mehr. Das ist auch nicht. Brobocop ist wieder am Start. Lass ihn gleich wieder vor die Hunde zum Beißen. Nee. Meine kommt's Frau liefern. Tracht ist nur ungemütlich. Was ist denn das? Passt. Zumindest Trachtenhemd. Unangenehme Lautstärke. Dann noch ein schwules Leiberl noch drüber. Magst du mal die Tür aufmachen, dass er reinlaufen kann? Soll ich schnell? Ah, ist schon gut. draußen schreien. Hä? So wer draußen schreien. Oh Gott, oh Gott. Aufstehen. Ei, ei. Servus, grüßt euch. Oh. Wer schreit denn die ganze Zeit? Erstens die ganze Zeit schreien: Broforce, Broforce! Alexa, schalte draußen ein. Alexa, schalte draußen Scooter ein. Da is ka Box draußen. Schade. Jetzt die Scheiße. Es passiert nix. Jo, ich glaub, ich hab jetzt zumindest so. Hab ich gesehen. Nein. Geh, Gramfeen. Gibt nix Gemütlicheres als a schönes T-Shirt. Hau ab mit deiner Tracht. Ah. Was is denn das? Ah, schön, das kannst steuern. Cool. Airstrike. Wie hab ich das jetzt gemacht? Bitte, das war nicht. Clever. Core Quality Gameplay, das hier is Quality Gameplay. Möchtest du sagen, dass der Seppi nicht gut spielt? Fix. Das möcht niemals irgendwo jemand sagen. Pass auf, der Hund hinter dir lebt noch. Wurscht. Das mögen wir, Hopfenblütentee. Er is damit gestorben. Nein. Wo liegt denn da jetzt unten ausgeblieben? Also, jetzt glaub ich, wenn jemand runnerfällt, dann z'Batzen und so wie die jetzt grad. So wie mich jetzt grad. Kruzifix. Schieß ihm noch mit Webs noch. Das ist immer so ärgerlich. Jetzt irgendeinen Deppen wieder. Was? Boah, leck. Jetzt is aber, ja. Dreckschweine. Geht das? Nein. Oh, weh, weh. Indiana Jones, Bombe. Ja, natürlich kann er das. Der kann nur Bombe schießen. Tolle Wurst. Ein bisschen den Lastwagen zusammenpeitscht. Alter. Wow! Sesselfred hast vergessen. Sesselfred is aa noch a guter Name für die. Das sind eigentlich da unterirdisch lauter Türen. Ich hab's jetzt selber gemacht, das hab ich noch nicht gesehen. Komm ich nicht durch. Ah, jetzt ist wieder ausgeglichen. Perfekt. Finally. Ja. Das will ich jetzt grad noch. Ah! Ich leb noch, wie geht denn das? Keine Ahnung. Das war jetzt schieres Glück. Jetzt hau ab, du. Ah, jetzt hat sie vom Spagat. Kriegt der Kopf noch da. Dreckskack. Okay. Rambazamba da. Ja, was? Hallo? Hallo. Wenn du ins Internet magst. Ach so, ja, ja. Simbert. Was ist mit dem? Vollidiot. Ist er gestorben? Dann is a Leben. Take the Leben. Gott. Jetzt kriegst du wieder einen. Ah, da ist er. Jetzt kommt wieder der scheiß Raketenwerfer. Scheiße. Alter, wow. Fickt euch doch. Wow. Ganz großes Kino. Mann, Terminator, bist du unbesiegbar, oder? Ja. Ja. Terminator regelt. Schiss, den Ruf. Was ist denn eigentlich mit dem Typen da, ey? Keine Ahnung. Sollte man den überhaupt erschießen? Ich weiß nicht. Ja, ich glaub schon. Yeah. Jetzt mach ich auch noch eins und dann is einmal Feierabend, oder? Warum muss ich da blöd sein? Da is nix mehr. Da nicht. Kommt's easy. Pisser. Ah! Ah! Ich mag mich rumhangeln. Elegant. Das hat ihm jetzt nix getan, oder? Nein. Ganz unangenehm. Alter! Kaputt. Ja, hat jetzt wieder erwischt. Wieder. Mistsack. Nein! Alter. Nein! Der Scheibenkleiber. Jetzt haut's das Herz alleine. Was ist da los? MacGyver-Fans da, oder wie? Weiß nicht. Boah. Wo hast denn das jetzt überlebt? Ja, weil ich brutal bin. Was ist das für eine Frage? Ah! Eigentlich müsste der Roundhouse Kicks verteilen, ja. Eigentlich schon. Vertane Chance. Was ist das noch? Also, auf die kann man draufspringen. War's das da schon, oder? Aber da kommt jetzt wieder. Ich mag nicht mit der Peitsche das Zeug zu hauen. Oi, oi, oi. Ah! Hurensohn. Hör auf damit. Schon wieder irgendwas. Scheiß Hund wird schon wieder schnabulieren, oder? Mhm. Was haben sie denn? Diving. Geht's weg jetzt? Terminator-Tür durch. Boah. Ja, jetzt. Hau jetzt weg. Terror Cannon! Schreit umeinander. Geil is er. Schießt die Leit aus, oder? Anscheinend, ja. So is es schon wieder. Haut's ab. Was tu ich denn jetzt da? Das weiß ich auch wieder nicht verstanden. Ah, die kann ich anvisieren automatisch und dann. Lass mich schnell da oben. In Gottes Namen! Der schießt die Leit aus. Ja, Gott sei Dank hab ich jetzt die. Ich flieg hier. Ja, es funktioniert. Blendend funktioniert das. Das können wir doch. Ja, jetzt hab ich verbrannt. So. Jetzt machen wir Feierabend für heut, oder? Zeh. Können wir durch. Die Leute sind nicht so wie wir, sie sprechen anders und benehmen sich merkwürdig. Bro, so müssen handeln. Wie gut ist denn das? Sehr stark. Leute, wir hören jetzt auf. Wir sagen mal vielen Dank fürs Zuschauen, jeder, der dabei war. Ja, war uns wieder ein Fest. Wie immer. Montag sehen wir uns um 19 Uhr zum Kassettenschmatz. Verzählen wir euch wieder, was die Woche für tolle Neuigkeiten angekündigt worden sind. Und es sind ein paar. Kann ich euch schon mal vorwarnen. Ansonsten streamingmäßig beim Zocken, spätestens wenn Senua 2 heraus ist, schauen wir, dass wir einen Termin finden. Der kommt ja nächste Woche, am Dienstag haben wir gesagt, kommt er. Ja. Vielleicht schaffen wir es auch schon nächste Woche wieder, aber da werden wir euch rechtzeitig Bescheid geben, was bei uns heißt, einen Tag davor. Genau. So, alles klar. Dann eins guten Nacht, datt's gut schlafen und wir riechen uns. Perfekt. Kommt's gut heim. Wiederhören. Pfiat eich.